Ich hab noch schnell Dinge abklären müssen. Geht da was? Ich weiß nicht, wie sich das verhält, wenn da so ein Delay drin ist. Ich hab heit einmal mit Delay, Alter. Kann ich eigentlich das Delay umschalten, währenddessen wir streamen? Ich weiß nicht. Wahrscheinlich dauert's jetzt erst einmal Minuten, bis es überhaupt angeht. Das tät nur Sinn machen. Hallo? Hallo? Geht da was? Ob da was geht? Hallo? Also ich fürcht, wir haben tatsächlich eine Verzögerung. Und zwar saftige Minuten. Das heißt, ja, bin ich halt quasi für euch eine Minute zu spät. Das ist natürlich dumm. Schmiedi! Ich bin quasi noch gar nicht da. Aber in 15 Sekunden bin ich da. Schmiedi! Merci für den Euro, Alter. Aber das ist schön zum Sehen, das ist schön zum Sehen, dass die Verzögerung geht. Das ist wirklich zauberhaft. Das war natürlich jetzt toll, wenn man die mittendrin einfach einschalten kann. Aber wahrscheinlich geht das wieder nicht. Aber hilft nicht. Dann hängen wir wieder Minuten hinten an. Ich weiß jetzt auch nicht. Geht da was? Ich hoff's. Also ich hoff's. Ich glaub, es geht. Ich bin mir nicht sicher. Was ich euch sage in der Zwischenzeit, erstmal Schmiedi, merci dir as always. 640 Gigabyte Update. Gratulation, Alter. Ist natürlich immer eine gute Option, Warzone 5 Sekunden bevor der Stream losgeht, einzuschalten. Habe! Geht da was? Ich weiß nicht, ich seh mich noch nicht. Hallo? Währenddessen wir streamen? Tatsächlich! Jetzt funktioniert's. Schau her, es tut mir ein wenig leid, wir haben heute Minuten später. Das hab ich nicht mit eingeplant, dass die, ich hab halt das mit der Verzögerung. Ich bin jetzt später als ihr Fotzen! Ihr Mongos! Hab ich! Ich bin's! Birger! Ihr Spacken! Ich bin jetzt quasi Jan, ja genau, Jan Delay. Sehr gut. Von mindestens einer Minute. Das ist sehr gut. Das ist sehr, aber schön zum Sehen, dass es funktioniert. Das ist gut. Das ist richtig gut. Das heißt, Stream snipen, ade. Wunderschöne Sache. Habe die Ehre miteinander. So, ich grüß jetzt einfach mal die Leute in der Zukunft oder in der Vergangenheit. Warte mal, muss ich kurz nachdenken. Nein, massiv in der Zukunft. Habe die Ehre an den White Owen Watts, an den Domi, an den Leitner, an die Leitnerin, so muss ich sagen. An den Max Hufbeil, an den Seven, an den Likens, an den Jake, an den Asribal, an den Luki, an den Likens, an den Shandy, an den Extremmann, an den Sonnenmeier, an die Sanja, an den Jonas, an den Firehunter, an den Aurelio, an den Yamador, an den DVC-Team, an den Mr. Flieger, an den Limi, an den Motzig, an den Landwirt, an den Sam Crown Mike, an den Steffi B. Und dann weiß ich eh, was ist. So, dann tät ich sagen, Freunde der Sonne, Friend Invite steht in der Beschreibung. Per Activision-Konto an mich. Heit wird über mich gespielt. Heit spiel ich allerdings mit meinem House-Squad. Heit gibt's bloß Dreier- oder Vierer-Teams. Sagen wir Vierer-Teams. Das ist letztes Mal um einiges besser gelaufen. Kruzifix. Jetzt muss ich mal schnell schauen, wie weit dass wir hinten sind. Moment. Ihr Spacken! Aber wir haben ja gescheit weit hinten. Nein, das bin ich nicht, nein, das bin ich nicht gewohnt. Das heißt quasi, wir können heit so wirklich überhaupt gar nicht so wirklich live auf den Dings reagieren. Herr Manninger, press F für einen Mimi-Montag. Ja, press F für einen Mimi-Montag. Da geb ich euch recht. Geb ich euch recht. Ich hab eine Abstimmung gestartet gestern auf YouTube und im Discord und beide Male hat Warzone einfach gewonnen. Darum, tja, scheiße gelaufen, Alter. Löwenzepp! Mit einer Minute, du sagst es zwar erst in einer Minute, aber merci dir. Haut rein, Birger! Ja, für ein schöner Stream, heit wird zerpimmelt. Hashtag Gustl heller Bog. Oh, leck, wie kommst du denn auf den hellen Bog, Alter? Auf einen hellen Bog! Ich mag keinen Bog, ich sag das, was es ist. Ich sag das, was es ist. Weißt, beim Bierli eidüdeln, das ist der Weg ans Ziel. Und da ich viel weniger trink, wie das die meisten meinen, hab ich wahrscheinlich nach drei Bechern so einen Fotzen Seier in der Fotzen, dass du sagst, leck mir am Arsch, hat der einen Fotzen Seier in der Fotzen. Kruzifix. So, wir schauen mal aus. Jetzt pass auf. Weißt, was wir jetzt tun? Wobei, das brauchen wir nicht. Ich hab's grad selber getestet. Wir haben jetzt wunderschön. Minutenverzögerung, das ist wunderschön. Also bei mir steht zumindest eine Minute, dann hat YouTube eineinhalb. Und Twitch darf halt ziemlich genau eine Minute haben. Ja, das reicht aus fürs Erste. Servus in die Zukunft oder Vergangenheit, egal, Hauptsache geil. Mr. Fox McCloud. Mr. Black Shadow, servus und habe die Ehre auf einen geilen Stream. Merci dir für deinen Euro. Bussi aufs Nussi. Welche Grafikkarten hab ich? Die steht in meinem Setup, hab ich über 2080 Ti. Ja. Hoppla, da hab ich kurz, weißt du, kurz hergerotzt, weil asozial. Aber schauen wir aus heit. Runden Warzone. Berger Max, vergelt's Gott für den Zwickel. Haut rein! Mit anderen. Wie mit anderen? Versteh ich nicht. Merci für deinen Zwickel. Leon, Derek, Gehaltserhöhung kam und kriegst jetzt endlich mein, was? Und krieg jetzt endlich mein Gamerzimmer. Kriegst auch einen kleinen Teil. Hashtag Bussi aufs Nussi. Aber jetzt sagt, da ist aber jemand gut gelaunt. Ja, Gamerzimmer ist gut. Ja, das ist gut. Da kann ich aus erster Hand berichten, das ist wirklich gut. Ja, Leon Wolf, merci für dein Drilling, Bussi aufs Nussi. So, ich hab keine Verzögerung, bin auf Twitch, Herr Stolzer Löwe. Sind wir uns da sicher? Das gibt's ja nicht. Herr Kratzer, vergelt's Gott für den Euro. Bussi. Joe, perfekt, Birger. Damit hast die, was die Assis mit den Streams ans Ausgewischt haben, tritt. Also sicher bin ich mir da nicht. Lieber Twitch-Chat, schreibt's einmal bitte ganz viel Einser, sobald das hört's. Ab jetzt. Eins. Also der Twitch-Chat is alles bloß nicht on point. Es kommt immer noch nix. Birger is online, das taugt mir. Herr Baumgartner, das taugt mir auch. Daumerling nach oben. Das heißt, ihr kriegt's immer noch nicht. Ich seh immer noch keine Einser im Twitch-Chat. Ihr hinkt schon auch noch. Dert's eich nicht abi. Und zwar haben wir schon mindestens schon eine halbe Minuten. Birger, deine Donos kommen ja voll verzögert an. Ja, was du nicht sagst, ihr Oberschlaubis. Wer hätte das gedacht, dass Donations eine Minuten später kämen, wenn der Stream eine Minuten Verzögerung drin hat, damit wir uns halt nicht alle 2 Sekunden von die Sniper aus dem Leben snipen lassen müssen? Wer hätte das gedacht? Twitch ist wie immer on point. Nein, ist überhaupt nicht. Überhaupt nicht. Das sehen wir jetzt dann gleich. Justin! Jetzt kommen die Einser. Da, locker eine Minute Verzögerung. Easy, Alter. Easy. Funktioniert. Nice. Justin, was gibt's nächste Woche, Mimi Montag? Jawohl, nächsten Montag wird gemimit. Herr Meininger, merci für den Euro. Welches Programm hast zum Videos machen und welches zum Musi machen? Premiere und Audition. Herr Meininger, vergelt's Gott für den Euro. Ich war auch lang, um dir die Frage näher zu beantworten. Ich hab früher auch immer gefragt, was nimmst du für ein Programm her für die Musi machen und für Premiere und für Videos und was weiß ich. Es liegt nicht an die Programme. Ich mag da jetzt so keinen Wind aus die Segel nehmen, aber ich glaub, meine Musi hätte ich auch mit dem Audiorekorder aufnehmen können. Herr Witztum! Schöne Grüße aus Oberösterreich. Hashtag Gummignatscher, Hashtag was? Bei einer Million haben wir jetzt schon mit dem Gickerl. Leck mir am Arsch, Alter. Merci dir, Herr Witztum, 11 Euro sind zwei und du weißt es. Bussi! So, er hat's übrigens alle verzögert. Der YouTube-Chat noch ein bissel mehr verzögert als der Twitch-Chat. Ja, ich weiß jetzt auch nicht. Freunde der Sonne, was ist mit mir jetzt dran? Andi! Habe die Ehre, Mo, auf einen geilen Stream. Hashtag, was Bandscheiben zwickt. Wieso denn? Hashtag Gustl meets Hackelberger. Ja, da muss aber noch die Liesl, ja, muss einen Dreier machen. Gustl mit dem Hackelberger, Vögel, Mosel, Mosel. Die Lieslerin von vorn, der Gustl von hinten. Und, keine Ahnung, von links und rechts. Keine Ahnung. Herr Dampfsepp, wie ist die Zukunft so? Ist der Söder schon Kanzler? Ja, draußen raucht's, ich weiß nicht. Ich glaub nicht. Merci dir. Herr Devil, dere Leitl. Dere Devil. Herr Walter Watts, Grüß aus dem Krankenhaus. Dann erst einmal gute Besserung, vergelt's Gott für den Euro. Ich wünsche gute Unterhaltung. Jetzt meine ich, müssen wir reinrotzen. Was ist mit deren? Ich weiß jetzt ehrlich gesagt auch nicht. Jetzt genießen wir unsere 2 Minuten. Schauen wir mal, ob der House Squad mittlerweile einmal am Start ist. Der ist am Start. Der Basti, der Max und so, und der Eddie und ich rasieren wir euch heute weg. So schaut's aus. Ja, der gar nicht lange umeinander, ist gleich vorbei. Lorenz, vergelt's Gott für den Fünfer, hab tritt auf einen geilen Stream. Herr Lorenz, vergelt's Gott für den Fünfer, Bussi aufs Nussi. Irgendjemand im Chat fragt, seit wann hast du Twitch? That's cute. Fast genauso lang wie mein YouTube-Account, oder? Aber streamen tun wir erst seit 2 Jahren so richtig ernsthaft und eigentlich seit drei. So, da würd ich sagen, fangen wir an, oder? Jetzt schauen wir erst einmal ins Spiel. Das ist einmal das Erste. Jetzt einmal ins Spiel jetzt da. So, schauen wir mal, Freundesanfragen halten sich einigermaßen in Grenzen. Ich hab vorm Stream alle Freundesanfragen angenommen. So, kurz zur Erklärung, wie läuft das heute? Heute kann wieder jeder mitspielen. Ich bin mir nicht sicher, letztes Mal war der Andrang ein bissel größer letzten Montag, aber schauen wir mal. Schauen wir mal. Jetzt nehmen wir erst einmal die ganzen Leute. Ihr schickt mir eine Freundesanfrage an, nur per Activision-Konto, nicht in meinem Battle.net-Account, weil ich verdammt nochmal mehr Ruhe haben will. Wer mich übrigens offstream im Sekundentakt in irgendwelche Spiele einlädt, wird einfach wegblockiert. Freundesanfrage an Birger, Hashtag 4671947. Giant Loyal Shot, kriegt gleich eine. Hofi Natter, vergelt's Gott für den Zwickel, Alter. Scheiße, ich hab die Donation Sounds auslossen. Ne, lass mer's aus. Schadt sowieso einmal net. Ja? Schadt einmal net, werft's einmal mit weniger Geld umeinander, spielen mer mehr besser. Herr Haupt, vergelt's Gott für den Zwickel, grüß mal Süßlisa von mir. Hashtag Liesl, Süßlerin, Grüß vom Michi, Hauptmichi. Das ist der hauptsächliche Michael, kennst den? Merci für den Zwickel. Hofi, hab ich drübt, Twitch ist ein bisschen langsam heit. Das ist nicht ein bisschen langsam heit, das ist pure Absicht. Erklär ich gleich. So, Hopfenhirs, du fliegst jetzt. Du tust heit schon den ganzen Tag. Und jetzt fliegst raus, weil's mir einfach gelangt. Letztes Mal ist mir gelernt worden, das ist einfach nach Alphabet sortiert. So, Hopfenhirs, Rechtsklick, blockieren. Tschüss, Hopfenhirs. Das tust nämlich den ganzen Tag. Wenn ich auf die Nacht spiel, wenn ich Mittag spiel, wenn ich Nachmittag irgendwas tue, den ganzen Tag krieg ich irgendwelche behinderten Spieleinladungen. Vor einer Sekunde hab ich's grad noch gesagt. Gut, kann man vielleicht aufs Minuten-Delay schieben, aber egal. That's Pech. Hab ich letztes Mal schon gesagt. So, jetzt nehmen wir mal die Leit da. Ah, Landauer-Bua, so, so. Den kann man mitnehmen, da ist der Ping gut. Du kannst nicht weit weg sein. Was? Dein Düsenglied. Also, ihr schickt mir Friend-Invites. So, dann nehmen wir gleich mal ein paar an. Dann mach ich ein Privatspiel auf. Und dann machen wir Community Royale. Ja, letztes Mal waren wir da ziemlich schnell 150 Leute. Wir machen wir diesmal Vierer-Teams. Das ist um einiges angenehmer als der Solo-Scheißdreck. Und warum ist heit 1 Minute Delay drin? Warum ist das heit so? Kann ich euch sagen, weil letztes Mal nämlich mir fünf Leit nachlaufen und mir einfach aus dem Leben rotzen und einfach wissen, wo ich bin. Wenn wenigstens 1 Minute Verzögerung im Stream ist, ja, dass ihr 1 Minute später seht, dann wisst ihr's nicht so genau. Dann tue ich mir vielleicht ein bisschen leichter. Ein bisschen. Und mir nicht total aus dem, der Alpen-Ali. Haben schon wieder die guten Namen dabei. Ah, wir nehmen alles so. Gesöchts ist auch dabei, passt. Timo! Depth Counter ist auch am Start. Das ist richtig, Herr Depth Beck wollte ich jetzt grad sagen. Timo, merci für den Euro. Birgit! Mannschaft, Birgit! Birgit! Ein Bier und Freund. Abend gerettet. Was ist das? Birgit, ein Bier und Freund. Abend gerettet. Achso, jetzt. Jetzt hab ich's verstanden. Dann lass da deinen alten Schmecker und streiche dein Bier. Kann man das so sagen? Zurück, Kleiner, viel Spaß beim Umeinanderrotzen. So, ich muss jetzt da noch ein paar Leute nehmen. Dann schauen wir mal langsam, aber sicher in mein Squadl. Warte mal. Hallo? Was? Hört man da was? Ja, wir haben da. Ja, also. Hört ihr mich? Ja, ja. Das ist eine gute Sache. Ich mach jetzt mal das Spiel ganz gemütlich auf, dann sollen die Leute erst einmal joinen und dann schauen wir, was passiert. Sagt einmal brav Hallo. Hallo. Grüß Gott. Einer. Servus, ihr Lappen. Ja, ich hab einen kurzen. Der Eddie hat einen kurzen, habt ihr's gehört? Ja, du musst nicht meinen Namen sagen. Schön. Du nennst dich sogar Eddie im Spiel. What the fuck, Eddie? Was hast du dabei gemeint? Dass dir der Alpen-Ali jetzt eine Freundesanfrage schickt. So, also, Folgendes. Jetzt pass auf, jetzt muss ich erst mal meine Party umstellen. Und zwar so, dass auch jeder rein kann. Na, es ist erst einmal öffentlich, zurück, privates Spiel, Übung, privates Warzone-Spiel, BR4, zufällig. Nein, nicht zufällig. Hab ich jetzt zufällig gemacht. Hoppala, müssen wir nochmal aus, Entschuldigung. Nochmal, privates Warzone-Spiel, BR. Ich wähle meinen eigenen Trupp. So, es ist übrigens off. Wo wir hingehen, hab ich euch schon gesagt. Ja, ich kann noch nicht joinen. Du, ab jetzt müsste es gehen. So, während der andere da umeinander steht. Leute, ein ruhiges jetzt mit den Donations, ich kann nicht. Los geht's. Alter, was? Wo haben wir jetzt da schon wieder? Trupp wechseln. Kommst du schon rein, Maxi? Nein. Gibt's nicht, bei mir hockt der Erste schon drin. Jetzt geht's. Geht's, ja. Geht's mal in 35er. Ah, jetzt nur noch der Dani. Ja. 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 Alter. Alter, was ist mit euch? Oh Mann, Junge. Das ging ja voll easy, die sind ja doch alle leer. Ey. Aber ich kann jetzt auch nicht. Haben wir es geschafft? Junge, das sieht wirklich 39, 4 von 4. Die falsche Waffe, oder? Na, ah, du musst eigentlich, ah, ja, oder? Privates Spiel. Auf jeden Fall. Ja, stimmt. Ja. Ah, fuck, okay, dann hab ich auch komplett. Ja. Hat man da alles freigeschaltet? Oh, die Dings. Fuck, is Sekunde. So, mei Squad is auf alle Fälle voll. Jetzt warten mer, bis die Lobby aufgeht. Und da oben nemm ich ein paar Donation, nicht Donation so. Weil der andere schon wieder mit dem goldenen Ding. Herr Austrian, vergeht's gut. Kruzifix, Alter. Habe die Ehre, Birger und alle anderen im Stream, auf einen geilen Montagsstream. Wünsche ich dir auch. Merci dir, Ruhe. Merci für deine 36 Euro. Ich weiß nicht, was das selbe soll. Bussi. Nico, merci für deine 5,50. Herr Gerwin, merci für deinen Fünfer, Grüße nach Rosenheim. Herr Meier, merci für deinen Zwickel. Herr Zwick, jawohl, Birger-Time, Hashtag Zerpimmelung, merci für deinen 20er. Leit, chillen. Bitte. Nicht so verzögert jetzt. Herr Zerpimmeln! Herr Zwick, merci für deinen Zehner. Leit, a Ruhe is jetzt. Leit, a Ruhe is. Ich muss jetzt immer, ich kenn mich schon wieder, 35 Sachen gleichzeitig. Eins nach dem anderen. Da Vollgas, der Kunstel, Freundschaftsanfrage, da Präsident Bayerns, verwerfen. Weißt, mi laden halt schon wieder Leit zum Spiel ein. Gehört schon wieder alle rausgeworfen. Freundesanfrage, Freundesanfrage. Ich muss aufpassen, was mir dort Leit schicken. So. Was war denn das jetzt eigentlich wieder, Alter? Wieso hör ich denn dann jeden Einzelnen? Keine Ahnung. Ich hör aber immer noch alle Leit. Mein Gott, weil mi wieder irgendein Hurensohn in ein Spiel einladen muss, anstatt ich krieg einen Vogel, Alter. Kruzifix! Haben die Leit dann so viel Dusel, dass man nicht Rechtsklick, lösch die aus dem Leben drucken kann? Ja, müsst's leider, dann nehmen wir halt jetzt keine Freundesanfragen mehr an. Tja, Pech. Die Leit sind so unfähig. Sag's noch, Max, sag's einer laut, zuhören. Sag's einer. Unfähig! Unfähiges Fußvolk! Kruzifix! Ja, ich hab ein neues Spiel auf. Joinen. Los geht's. So, ihr müsst nochmal joinen. Hilft nicht. Ich muss ein Loadout bauen. Scheiß unfähige Vollidioten! So, das kann jetzt noch mal wahrscheinlich eine Minute dauern, weil bis ihr das im scheiß Stream drin seht, das ist alles, weißt du, hat alles Vor- und Nachteile, Alter. Hat alles Vor- und Nachteile. Mich schon wieder nicht. Das ist so crazy, wenn man die noch mit 2 Minuten versetzt hört. Brutal. Ja, ich komm mir ehrlich gesagt auch nicht ganz klar, weil ich mir die ganze Zeit denk, wieso, was dauert denn so lang? Dabei check ich nicht, dass das eine Minute dauert, bis die Leute kapieren, dass ich nicht mehr da bin. Ich komm nicht rein. Ich schick euch einmal einen Inv, ganz gemütlich, mit dem Basti, Max und Eddie. Jetzt haben wir schon wieder ein paar Freunde, Einladung. Ich hab dir eine Einladung geschickt. Ihr kriegt jetzt, möcht ich mal sagen, ihr kriegt jetzt auch Freundesanfragen, das wird super. Das wird spitze, Alter. Ich kann nicht joinen. Wieder einen Fehler gekriegt. Ah, willst mir eingeladen. Ja, ja. Dann stimmt da generell schon wieder irgendwas nicht. Also ich komm nicht rein, auch nicht auf der Invite. Aber es joint auch noch keiner. Nein, bei mir joint auch noch keiner. Hab noch mehr aufgemacht. Ich schwöre euch bei Gott, wenn ihr dämlichen Idioten, die mir Spieleinladungen anstatt Freundeseinladungen schicken. So, Partyeinladungen. Von euch mach ich mir jetzt einen Screenshot und ihr fliegt alle raus. Das ist die Elite-Freundesliste. Ihr fliegt alle raus. Jetzt machen wir das Grafikprogramm auf. Eins nach dem anderen, Leute. Dann dauert's halt. Ja? Geht nicht, geht nicht, geht nicht. Ja, bedankt euch bei denen Hurenkinder, die da stehen. Bei denen dürft ihr euch bedanken. So, dauert halt alles ein wenig länger. Aber ich hab's ausgeschaltet. Aber ich komm nicht. Kannst du joinen? Also ich kann joinen. Starten wir das Spiel nei. Das ist Fehlermeldung. Ich starte mal das Spiel nei. Wir bedanken uns beim Bootfahrer Uwe, beim Tintenkiller, beim Hopfenhirs, beim Ryan Stecken, beim Präsident Bayerns, beim Hannes und beim ASHCD, die mir Spieleinladungen anstatt Freundesanfragen schicken. Danke euch. Vielen Dank. Press F for respect im Chat. Press D for Depp. Press D für Volldeppen. So, nochmal von vorn, Kinder. Ja, je länger, es hilft halt nicht. Ja, Lobby ist sowieso behindert, es hilft nicht. Müssen wir aussitzen, müssen wir durch, jetzt ist 20 nach. Ja, ja. Brauchen mer, wer mer, da mein ich, du kannst keinen Kasten mitnehmen, so wie ich das sehe, oder? Hilft net! Virtueller Stammtisch. Wart mal. Freundesanfrage, die nehmen mer an. Ha? Der Erste, der mal wieder ein Spiel ein, ihr hat schon auf dem Screenshot, hat's euch schon. Wenn ich fertig bin mit dem Stream, fliegen alle aus, die mir eine Spielanfrage schicken. Alle, durch die Bank, blockiert, raus damit. So, jetzt da, warum dauert das immer eine Viertelstunde eigentlich? Warum dauert das immer eine Viertelstunde? Ich weiß es nicht. Kruzifix, Alter, ich darf mich einfach gern einloggen. Das ist gut im Nachhinein. Da. BR4, eigener Trupp, Trupp 1. Jetzt weiß ich nicht mehr, mehr, ob jetzt nur der Birger verzögert ist oder jetzt wer. Schauen wir, ob man nochmal joinen kann. Regie, wo ist die Regie? Ja, da gibt's keine Regie. Da gibt's bloß Affenkinder, die wieder zu dumm sind. Weil die Frage ist jetzt halt auch, warum, was? Offline-Freunde verbergen, Offline-Freunde, Privatsphäre, Beitritt durch Freunde. Das stellen wir jetzt einmal um. Jetzt geht's. Jetzt geht's. Jungs, einer, es geht. Jetzt müsst's gehen. Wird leider wirklich umeinander blären, oder? Nein. Leute, wer spielt denn mit euch eigentlich? Was? Bist du drin? Alter, was habt ihr für Mikros beieinander? Ihr gehört alle. Bei mir ist wieder, das Spiel hat keine. Ich bin drin. Jetzt bin ich drin. Jetzt müsste es gehen. Es müsste gehen. Es müsste gehen. Es müsste gehen. Es müsste gehen. Ich bin drin, Alter. Wir sind raus. Ich kann ja nicht. Bei mir noch ein Platz. Was ist denn da? Toter Sommer. So. Ich schicke euch Einladung. Was? Endlich. Bootfahrer Eddie. Hallo. Servus, grüß dich. Ah, bist du jetzt da? Ja. Geht's mal in 32. Okay. Alter, Scheiße, Mann, ey. Ich bin noch, nicht zu laut her, dass ich nur. Hallo? Pass auf, für heute, 32er. Ist wieder da. Oh Gott! Max und Birger, 32. So, ich hab erst mein Audio ausmachen müssen. Ich krieg einen kompletten Vogel, Alter. Ich krieg den kompletten Vogel. Wo hat's denn hier drin? 32. Schnell. So, Herrgott selig, Alter. Wieso geht's nicht? Delta Extreme heißt der. Warte mal, Spieler anschauen. Finde ich niemals. Kruzifix, ich flipp aus, ist das eine Behinderung. Das ist völlige Behinderung. Wieso hat denn das letzte Mal gut hingehauen, jetzt haut's überhaupt nicht hin? Das frag ich mich. Ich glaub, dass mehr Leute dabei sind. Brutal. Wieso kann man da nicht mir joinen und dann mach ich erst auf? Das wär toll. So, jetzt muss ich mal schauen. Was du vielleicht probieren kannst, ist, dass du uns vorher in eine Gruppe einlädst und dann einen privaten aufmachst. Aber ist ja wurscht. Geht nicht, weil ich, bevor ich private aufmach, wirft's alle Spieler aus. Wir finden jetzt den Typen, der da drin ist, den man ihn rauswerfen kann. Frag ihn halt nicht. Bis der das im Stream sagt, dabei geht weiter und der. Ah, der arme Delta Extreme. Ah, Mister Delta Extreme, es tut mir jetzt schon ein bisschen leid, aber irgendwo auch nicht, das hilft nicht. Ich find ihn aber nicht, der hat sich so gut versteckt. Der hat sich so verrückt versteckt in der Spielerlisten. Da ist er. Mister Delta Extreme, es tut mir wirklich unfassbar leid. Es tut mir wirklich unfassbar leid, Herr Delta Extreme. So, mir ham 132 Leit dabei, die 20 finden mir noch. So, schaffen mir's. Und im 36er Truck hockt der Bootfahrer Uwe. Hauptsach der Bootfahrer Uwe. Ja, die fliegen schon noch aussi. Die fliegen schon noch aussi. Is schon vorbei. Is schon vorbei. Ihr habts mich 10 Minuten meiner Nerven gekost. So, wie viel Leit ham mir? Ich nemm dabei noch ein paar Freundesanfragen an. Irgendjemand kommt schon noch rein. So. So, jetzt gedulden wir uns noch genau 60 Sekunden und dann drück ich einfach auf Start. Scheißegal, wie viel Leit dass mir sind. Ich krieg einen Schlaganfall, wenn ich mir die zwei Sachen gleichzeitig anhör. Hey. So. Wieso haben da manche Leute so einen orangen Anzug? Wir nehmen alles so. Alles nehmen wir an. Dann schauen wir nochmal in die Party rein. Da bin ich nämlich gespannt. Da bin ich gespannt, wie viel Party-Einladungen schon. Der Basti schon wieder. Uwe ist dabei, der macht die bestimmt platt. Der Bootfahrer Uwe, jetzt rasieren wir's aus dem Leben aus. Jetzt rasieren wir's aus dem Leben aus. Wie viele Leute haben wir? 134, werden wir nimmer mehr. Versteh die Frage nicht. Ich versteh die Frage nicht. Gehen wir immer Boneyard, oder? Ja, ja, immer Boneyard. It's a trap. Aber mich schimpfen, wenn ich markiere. Ja, Wahnsinn. Ich bin mir nicht ganz sicher. Also alle Boneyard oder Stadion. Stadion und Boneyard sind, glaube ich, die heiß umkämpften. Boah, wir müssen wirklich mal ein Spiel machen, wo alle ins Stadion gehen. Stimmt, das kann man eigentlich auch sagen. Das machen wir nachher. Alle ins Stadion, das wird gut. Und nur zuhauen. So, ich drück jetzt auf Starten, so schaut's aus. Scheißegal, wie viele Leute das mir da sind. So, kann man anfangen jetzt? Hey, Time Mix, blub, der Birger in Warzone ist besser, der Hauptsach Flur. Wieder 22 Euro sind's für. Leute, ich hab grad nicht aufpassen können, es ist grad ein bisschen drüber und drunter und drüber gegangen. Merci für deine 22 Euro, sie sind zu viel, Herr Timex, dankeschön. Simon, Armin, Manu, mein Meiker, merci, ich hab euch übersehen, es tut mir leid, ich grüße meine Tabakpflanze. Asozial, schon wieder. Geht jetzt die Scheiße wieder los oder nicht? Wahrscheinlich muss ich eh wieder mit 1,5 Frames spielen. So wie ich das da sehe. Ja. Funzt! Leute, es geht finally los! So, das war halt das erste, das zweite und letzte Mal. Das ist ja unfassbar! Es dauert ewig! Sauberzeug, Gschieß für das Gschieß. Gschieß im Gschieß. Hashtag Gschieß im Gschieß. Jetzt wird einirasiert. So, ich hab halt noch keine Minuten nicht Warzone gespielt. Ich hab das ganze Wochenende nur Path of Exile gezockt. Ja, das geht aber schon mal mittelmäßig gut. Wer war da einer? Ich hab's genau gesehen. Auf der linken Maustaste schießen wir. Alter, wenn's dir im Fliegen ein Semtex onibixt, dann bist der Chef. Alter, kommt der Heli daher. Der hat uns einen Heli geschenkt, schau hin. Ich nicht. Hat er die zusammengefahren? Nein. Ja, ja. Da muss ich einsteigen, hilft uns alles nichts. Bzzt. So, jetzt wird rasiert. Press F für ein House Squad. So. Wir wissen, wo wir hingehen, ne? Oder markieren tut jetzt da nicht keiner? Nein, los. Wird aber weit bis zum Boneyard. Ah, da müssen wir echt weit fliegen bis zum Boneyard, ja. Ja, aber das kriegen wir schon. Warte mal, ich markiere mal, wo wir hingehen. Weißt, bis die das sehen, geht eh eine Minute vorbei, das ist nicht so tragisch. Kommt eigentlich heute Promis unter Palmen? Warum? Ich glaube, wir müssen uns das nächste Mal, müssen wir uns vielleicht kurz über Themen unterhalten, die wir im Stream nicht erwähnen dürfen. Promis unter Palmen ist stark. Ja, mit was für Leuten spielt da? Nimm lieber mal den Killauftrag, da hab ich gehört. Wenn ich ihn find. Nein, jemand hat eine Extraktion gemacht. Welcher Truck? Wer war denn das wieder? Na, Basti, flipp gleich aus dem Stream. Die sind, ja, vielleicht haben sie wieder irgendein Rollback oder so ein Scheiß. Mei, oh mei, oh mei. Delta Extreme, sorry, Birger, Gruß, Delta Extreme. Oh, das war nicht, oh Gott, Herr Delta, ich hoff, du bist im Spiel. Es tut mir so leid, Herr Delta Extreme, nein, Alter. Alter, der Delta Extreme hat grad 1 Euro gspendt und hat gesagt: „Sorry, Birger.“ Bitte, bitte F pressen für den Delta Express. Kannst du gleich 1 Euro spenden, ne? Herr Delta, du kriegst den Euro von mir wieder. Du kriegst den Euro von mir wieder. So, jetzt darf ich nicht so verplant da umeinander reden. Leit, keine Donations jetzt, ich kann nicht aufpassen. Herr Langenegger, Looten und Bluten, nein, halt, falscher Text. Erst am Micker, am Micker. Herr Langenegger, am Micker. Ich renn schon wieder komplett planlos da irgendwo umeinander und fluch dann, wenn ich erschossen wer. Das ist überhaupt nix. Das ist überhaupt nix, ist das. Dann müssen wir bisschen konzentrieren, Eier evakuieren. Wie lang dauert denn dieser Scheißdings? 3 Minuten. Okay. Ich renn schon wieder planlos im Kreis umeinander, ich soll mich vielleicht einmal aufs Spiel konzentrieren, Albert. Noch keine einzige Platte gefunden. Haben wir ein Dings da? Eine Buy-Station da? Im Norden. Ja. Grad nicht aufgepasst, Verzeihung. Jetzt bin ich da. Oh, da holen sie grad schon einen. Was? Da vorne im Norden? Tatsache, ja. Dann drehen wir's weg. Hab den ersten. Tot. Ich hab leider nicht viel. Gehen wir um, Birger. Jetzt laufen sie zum Haus. Im Fenster, im Fenster, im Fenster. Fenster, Shieldbreak unten im Fenster. Ich heb mich selber auf, ich heb mich selber auf, sobald ich, ja. Knock drin. Hat der dich noch finished, oder was? Gut, dann nicht! Gibt's im Gulag aufs Maul! Press F. Erste Runde darf ich so versagen. Erste Runde darf ich so versagen. Das ist immer den, wer immer da grad jetzt im Gulag kommt. Den tun wir weg. Den tun wir weg. Da, ihm da hinten, schau hin. Wirf ihm einen Stein ins Gesicht. Ja, die haben sich einen Loadout schon geholt wahrscheinlich. Weil ich mir wieder nicht aufpasse, hab ich mir überhaupt Platten rein da? Gut, die haben gute Waffen. Herr Motzog, merci für die Mitgliedschaft. Herr Langenegger, Jinx, Delta Extreme, merci. Und sorry an den Delta nochmal. So, jetzt muss ich mich kurz, ah, nicht mit dem Revolver. Sagen wir mal Danke im Stream, oder? Vielleicht hat man den Gangster, wenn er sein Gulag verloren hat. Er sagt nichts. Ich glaub nicht, oder? Headshot, Bitch! Ach, Scheiße. Habt ihr die da erfolgreich rasiert im Norden? Hab ich das richtig gesehen? Gut. Ich hab einen Headshot mit dem Colt austeilt. Wie der letzte Noob. Mehr Dusel als Verstand. Drei Kills zum Start ist nice. Haben wir ein Heli oder so in der Nähe? Nein. Ja, wir in der Zone. Ja. Hey, kann man mit so einer kleinen Drohne rund. Hat jemand noch genug Geld, dass ich mir Platten kaufen kann? Ach Gott, ja. Hey, Rouladentaschen! Vergelt's Gott für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Leute, ich kann jetzt nicht so auf den Ding aufpassen. Ich hab grad einen roten Punkt gesehen. Kauf mir eine Drohne auch noch. Die Platten. Platten hab ich dabei. Da links neu. Kann losgehen. Über Moonkisten dabei. Für später. Mit sechs Drohnen. Oh, stimmt. Tröten. Ja. Tröten. Achtung, Tröten. Motzog und Rouladensepp. So weit weg. Die sehe ich nicht. So, jetzt ist aber Ruhe. Heit ist trötenfreie Zone. Laufen in das Haus. Heit wird rasiert. Irgendjemand hat da schon wieder was gesehen. Ich hab grad meine eigene Leiche gelootet. Sehe zwei Dudes. Was? Ah, die können kein Loadout nicht haben. Das ist keine Buy-Station. Moment. Da hat er nicht ganz unrecht, was ich noch gesehen hab, ist, was ich noch grad gesehen hab, ist das da. Ah, dann machen wir so. Ja. Machen wir so. Das ist besser, oder? Das ist besser. Du bist, oder? Sagt es, wie es ist. Ist das was? Bitte, bitte im Chat bestätigen. Dankeschön. Da kommt der Heli, ich glaub, dass das. Nein, das ist Krone. Achtung. Das ist Krone. Achtung, Pillar! Wo ist er? Ich seh. Oh, Ratte. Das war eine kurze Krone. Kannst gleich einen neuen Auftrag annehmen. Wir haben noch einen Killauftrag, oder? Da hab ich grad angenommen. Einen in dem Häusl drin, lila. Würde hier. Wo ist der? Ah, ja. So, jetzt konzentrieren wir uns vielleicht einmal ganz kurz wenigstens aufs Spiel. Oh, wirft er die durch? Was hab ich für einen schlechten K? Haben wir wieder was gelernt. So, Killauftrag aus dem Lehm rasieren. Bist du vorne oder was, Max? Ja, die sind direkt an mir. Wer schießt denn da? Oben im Fenster drin. bis hinten ausgelaufen. Werfe Betäubungsgranate. Die is an die Stang anigange. Möchtst du heigeh? Ja. Oh, fuck, Healing. Warte. Ja. Oben. Andere is wahrscheinlich links. Oh, mein schon. Jetzt, ja, es sind wieder ein paar Squads nicht ganz voll, gell? Ja, ein Haum voll. Ein paar Squads sind einfach nur ein Haum voll und sonst nix. Naja. 35er. Wie viel Leut leben noch? 104. Nicht viel passiert. Den nächsten Auftrag da. Easy. Mehr Killaufträge. So, wie schauen wir aus, Kinder? Gut, diese. Ja, das ist besser. Jo, jo, jo. Also ich bin das nicht gewohnt, wenn das über Minuten dauert, bis ihr da drauf reagiert. Darum, heut gibt's nur Gerotze. Sag ich euch, wie es ist. Heut wird sich aufs Spiel konzentriert. Wenn du wieder, hör, Timex, hör halt bitte auf, ich kann nicht aufpassen. Hör halt auf jetzt. Für den Sieg Gulag muss was laufen. Alter, wenn ich 28 Euro pro Gulag krieg, dann hab ich massiv krasse Quoten beieinander. Die haben davon, oder? Herr Timex, danke dir. Herr Schützenhuber, merci. Rouladentaschen und den Rest, es tut mir so leid, wenn ich nicht gescheit aufpassen kann. Ich streng mich an. Rundum von zum Beten. Aber schnell, bevor sie es im Stream hören. Das sind die besten Baits. Schnell, fahr zu. Wir haben 1 Minute. Bei Hellblau hab ich markiert. Ich schieß jetzt aus. Oh, oh, die werden gleich über den Berg drüber schauen. Da kommt einer runter. Ich seh gar keinen. Ja, bleiben. Die laufen weg bei dem kleinen Häusl. Die laufen. Die haben am Loadout, da ist ein Loadout dort und da ist einer dran. Ja. Und einer landet mit dem Heli. Loaden sie out. Mei, geh halt die Ridge auf, du Spattenbirger. Der Heli hat nimmer viel. Aber da ist einer rechts davon gelaufen. Alles easy, alles easy. Da hab ich gar nichts zum tun. Ich steh einfach nur da und denk mir, okay, ich bin auch dabei. Hallo, ich bin der Uwe und ich bin auch dabei. Der Busfahrer Uwe. Ich bin der Uwe und ich bin auch dabei. Das ist noch ein Auftrag, nein, nicht annehmen. Geht's weg. Aber kein Ding. Oh, da hat jemand wirklich die scheiß Pistols gespielt. Ich hab's auch da. Da liegt's. Wer? Basti, du Noob. Ich hab's nicht hergenommen, ich hab's grad geholt und jetzt. Oder? Ich hab's hingeschmissen und steht drauf. Ja, nächster Killauftrag, oder? Das ist, nehmen wir Killauftrag, ich weiß auch nicht. Ja, Killauftrag, Killauftrag. Und kaufen wir mehr. Ich hab noch nix zu essen, Kinder! Nix! Ja, gehen wir wieder runter. Wo ist denn unser Auto? Wir haben neben dem Auto gefahren. Im Ogame angeschissen. Ich hab erst sechs Kills, tu dich nicht ein. Basti, carry me! Tu ich doch. Ja. Ein Dummschwätzer. Oh, ja, Alter, natürlich. Ein Dummschwätzer. Vor dem Herrn. Ja, ja. Wir haben übrigens Bootfahrer halt. Alle Bootfahrer. Wir sollten uns eigentlich von Leder zu Bootfahrer oder Boot umnennen. Der die gut finden. M16 beißt. Okay, da unten ist jemand. Lex, den darfst du umbringen. Ich darf einen umbringen, das wird gut. Das wird super. Ich hab eine Drohne gekauft. Ich hab noch Kohle da. Kauft euch Selfres oder jeder. Ich zeig Drohne, kauf noch eine. Ich hab schon eine gezogen. Ah, jetzt haben wir zwei. Bei Lila, oder? Direkt vor uns. Da unten läuft er. Hab ich grad laufen sehen. Oh, die laufen am Berg zu uns her. Wenn er auf mich schießt, schieß ich zurück. Oh, die sind Vierer-Squad. Granaten hab ich. Zwei sind knockt. Zwei sind hier. Oh, rechts links kommt was, links kommt was. Finished. Der hinten, der läuft hinten weg. Da liegt noch ein Block. Läuft der denn hin? Da schießt der auf. Ist er das? Hammi. Was ist denn, wieso hab ich so ein komisches Zielfernrohr auf meiner Waffe? Und was ist denn das wieder für eine Behinderung? Habt ihr den oder was? Nein, der ist oben bei Orange. Werfe Betäubungsgranate. Wo wer den Healer? Hat er was geworfen? Nein, ich hab geworfen, ich hab geworfen. Haben wir eine Drohne? Aber die wird nicht da essen. Ja. Der kann doch da nicht schon wieder weg sein, der muss doch da unter der Brück hocken. Der Brück. Ja, das ist unter der Brück. Boah! Alter, Alter. Mister Fisherman. Mister Fisherman, ob das so. Nein, nicht du, Max. Leck, hat mich der weg, du. Oh, der hat die mit Ding. Da ist er, da ist er. Zu den. Hopp, da ist er. Feuer einstellen! Ist down. Der Feind! Werfe Betäubungsgranate! Nochmal gestunt. Der Long Ding, ein Dicker oder ein Pass auf, der hat irgendwo vor dem roten Häusl. Das war der Long Ding, der wo ihn gekillt hat, der Eddie. Ach, Eddie. Ah, press F für Eddie. Ich bin down. Ich bin da, komm ins Auto und fahren wir davon, oder was, der Mann? Ja. Buy Station, Eddie einkaufen. Abgelöst, ohne endlich holen. Press F für den Eddie! Und jetzt Ingame auch. Oh, von links snipert jemand. Links wird's. Zwei Sniper. Was sagt denn eigentlich die Lobby, Max? Haben wir wieder Cheater dabei? Nein, nein, nein. Schaut jetzt von gar nicht aus. 082. Hey, ja. Außer uns Goal. Also. Hier, schaust du gleich. Ja. Schauen wir, ob wir die Dudes sehen. Genau, okay. Genau. Soll ich schauen, ob ich die Dudes sehe? Ich hab nur eine Drohne gekauft. Nein, ich hab auch noch eine. Oh, fuck. Links von uns ist was, Max. Über mir müsste da einer sein. Der will mich gleich abballern. Er fliegt um. Hoffentlich ist nicht der Long Ding, Ding Dong. Der vorhin Eddie so weggemacht. Also von da war. Oh, da fight einer. Der Long Ding, Long wer? Der war ein Eddie. Bei Gräs einer, bei Gräs einer. An der Kante. Ich hab 18 Mal, die fighten da vorne im Compound. Das ist ein ganz Squad, die pushen das rote Haus, ja, der ist fertiggelaufen, glaub ich. Nein, der war da unten in der Ridge. Hab ein Ziel markiert. Schuss, Schuss auf uns, Basti, keine Ahnung, wo. Ja, von da unten. Oh, die schießen ja zurück. Au. Wo, Max? Ja, da bei dem großen roten Haus. Schießen die zurück, ha? Die Schweine. Das, wo man. Oh, das da? Ja. Ja, da bei dem, da. Drei Sniper schauen alle auf den Berg auf. Das ist ein Live-Marker. Stehen ja die unten? Mhm. Links vom Gebäude, oder was? Einer auf der anderen Straßenseite und zwei am Gebäude. Ja, einer steht rechts am Gebäude. Live-Marker. Alter, ich seh so schlecht, meine Auflösung ist so schlecht. Ich seh den kleinen Punkt. Ein kleiner Punkt, da mir jemand weg. Rüstung, Bruder. Die fahren weg. Oh, da hinter uns fahrt ein Auto, Eddie. Oh, Zone kommt, ja, wir müssen mal weg da. Zone kommt da. Nehmen wir das Buggy und oder fast. Die haben noch da, gell? Das Auto steht noch dort. Bei uns ist auch ein Auto. Jetzt gleich. Jetzt haben sie gefunden. Fahrt ihr runter oder birgen nehmen wir das Buggy links? Nimm das Buggy. Schau, ob ich noch jemanden rausschießen kann. Wo fahren die auf uns zu? Nein, weg. Nein, unten in der Ridge. Nichts erwischt. Wird schon noch. Stehen bleiben? Seh's nicht auf der Minimap. Bei Mauser. Ah, das ist. Scheiße, ich weiß nicht mehr, was für ein Auto das gefahren ist. Die könnten da links im Compound drin sein, Basti. Ja, da unten bei Hellblau sind sie. Oh, oh, der Bürger wird gejagt. Das ist immer hinter mir. Der wird sich jetzt freuen. Fahren wir da rüber, gell? Links, links, links snipen sie runter. Steigen wir aus, oder was die haben? Ja, ja. Jetzt wieder. Ich Ich weiß ehrlich gesagt nicht, was am besten ist, ey. Doch, auch, wir haben in der Zone. Ey, die holen mir den Lastwagen da. Einen genockt am Dach haben. Der Delta Extrem, der war vorher noch im Team. Delta Extrem, es tut mir so leid. Wo hast du genockt, Birger? An dem Dach haben, wo die Typen aber gesniped haben. Ja, markiert. Blau, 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 blau. Da hinten. Ah, warte. Da ist einer herunten, Basti, Vorsicht. Ziel markiert. Draufhalten. Oh, im roten Häusl, erster Stock, Basti, Vorsicht. Ja, irgendjemand sniped auf mich, ich weiß aber nicht von wo. Nimm mal Drohne her. Birger ist orange. Die haben gar nicht so eiskalt, geistig. Und jetzt kommt da noch so ein scheiß Auto hinter uns. Du hast den LKW nicht geholt, du Pute. Du hast doch gesagt, du holst ihn, drum bin ich Nein, du holst ihn! Ich bin noch in einem scheiß Jeep gesetzt, da ist noch ein Self-Res-Kit. Alter. Ich weiß nicht, von wo das Prezi kommt. Mein Prezi war sauber zu langsam. Okay, jetzt. Nimm die Self-Res. Werfe Betäubungsgranate. Da kommt noch einer. Ja, da ist noch einer. Ah! Alter, hat mich der schnell weg da. Der ist direkt neben. Aber er hat so eine Pistol gemacht, ey. Der war der Krempel. Na, müssen wir einkaufen. Und wir haben alle tot. Wir haben alle tot! Das ist jetzt aber schnell gegangen, Mister Krempel! Ach Gott. Hat mich schon wieder ein bisschen nach Controller-Aim angeschaut. Naja, der, wenn er uns nicht wegtut. Ich weiß nicht, warum mein Team voll Puten da so schnell stirbt immer. Du bist doch der als Erster umgefallen! Na, der Basti hat sich, ja, hat sich erst striken lassen. Hat nicht, aber wir haben noch nicht weg, wir haben noch nicht weg. Leute, schön. Jetzt lesen wir mal ein bisschen in den Chat, ey. Armin, Dankeschön für deinen Euro. Michaela, Dankeschön. Servus, Birger, alte Fischhaut, gut Schuss. Grüß aus Minga Hasenbergl. Was aus Hasenbergl? Merci für die 5,50. Timex, die hab ich übersehen. Merci für den 28er, für den Sieg im Gulag. Sebastian Schützhofer, ein ins Viech. Merci für den Zwickel. Gerade ins Gesicht. Hab ich sonst jemanden übersehen? Ich weiß nicht, es tut mir so leid. Schauen wir zu, wer ist noch am Leben? Der Max. Ha? Max regelt das. Wirst schon sehen. Wirst schon sehen. Auftrag. Du hast den Sniper-Kill schon gekriegt, Prezi war nicht nötig, Alter. Da hab ich nicht aufgepasst. Die Krone läuft länger. Ich konzentrier mich nebenbei auf so viele Sachen, das kriegt kein Mensch nicht mit. Hab ich nicht aufgepasst. Prezi hat nicht geschaut, ich hab gemeint, da haben noch ein paar Leute um. Wir kommen mal eine Krone irgendwo. So, schauen wir mal in Ruhe Max zu. Der Krempel war nicht schlecht. Also, da hat man am Aim gesehen. Das war jetzt keine irgendwie Rechtfertigung so von wegen, oh, ich glaub, in den LKW sehen die haben mehr Angst vor mir wie ich vor einer. Da links über dir hockt der Krone, die musst du wegtun. Mit der Pistole, der Schlong musst du noch weggehört. Ein Teammitglied wurde als meistgesuchtes Ziel markiert. Beschütze es um jeden Preis. Chillen. Aber mit den Stream-Sniper ist schon viel besser. Ist schon viel besser. Wir können halt nicht lang an einem Platz bleiben. Das müssen wir vielleicht noch ein bisschen, muss ich nach der nächsten Runde vielleicht einmal erwähnen. Andi, Knirschheim schießen! Merci für dein Bambus-Dono! Dankeschön dir. Herr Straubinger, ja, man kann mitspielen. Freundesanfragen bitte. Steht alles in der Beschreibung drin. Ich kann's nicht posten. Per Activision-Konto. In der nächsten Runde nehme ich nochmal ein paar Freundesanfragen an und dann einfach alle wieder rein. Haut gut hin, haut gut hin. Bei mir ruckelt's ein bisschen, muss man dazu sagen, ich drehe jetzt einmal Grafikkarten auf, vielleicht macht's das ein bisschen besser. Full Speed, darf man sonst nicht. Haben wir's auch nicht zur Gaudi gekauft, würde ich sagen. Und dann schauen wir mal. Gehen die Frames auf? Naja, 80, 90, kann man schon lassen. Ist schon akzeptabel. So, wie schauen wir aus? Birger, hör auf zum Dampfen. Nix da. Schluss. Ich dampf, wie's mir passt. Bitte, dass das da drin. Wir haben ja immer noch im Spiel. Ja? Aber 18 Teams, 46 Spieler. Viel passieren dort nicht. Ihr verdammten Camper. Ja? Der Maxi klärt. Maxi klärt, der regelt. Weißt, im Laster hat er noch nie was gefehlt. Hast du jetzt eigentlich eine Krone aufgenommen oder nicht? Ja, ja. Sei dich nicht wie ein Behinderter mit dem Lastwagen anfahren. Wo sieht man das? Ach, man sieht, ach, da links unten. Ja, ja, seh ich schon. Verzeihung. Ja, mit a bissel Glück kemmen mer alle widder. Da kemmen mer alle widder. Un es is schun widder 10 vor 9. Ja, mir überziehen mer sowieso widder. Stresst eich net. Stresst eich net, mir überziehen mer. Oh, ein Haufen Loot. Oh. Markier mal, wo des war. Nein, es is eh ein Loadout. Oh, fuck. Wie lang hammer noch? Minuten noch, des kriegen mer nimmer, oder? Is des in der Zone? Ja. Des hätt mer jetzt net ansagen dürfen. Mister Longding, merci für den Drilling, als Entschädigung, dass ich dein, was? Dass ich dein Mate gesniped hab. Eddie, der Longding hat geschrieben, als Entschädigung, dass ich dein Mate gesniped hab. Der soll hergehen, der Arsch. Du magst doch gern ein Longding. Ja, der hat mir vorhin den Kopf abgerissen, der Arsch. Fuck. Des war dei Todesurteil. Na, doch net. Oh, Mister Krempel! Sorry für den Sniper, der hat widder sein müssen, der Krempel, gell? Wenn ich am Boden lieg un mich nimmer bewegen kann. Ja, ja. Hör dich schun dropsen. Ja, aber war net schlecht gespielt, da hast einige Leit ausserasiert. Kann ma schun lassen. Respekt. I'm a simple man. I see good gameplay, I press F. Ja. Ja, ah, ich bin hier. Kann ich mir Pfotzen ans Tisch schicken, weil ich irgendwo bin, weil ich widder net aufgepasst hab. Naja, Dreistigkeit siegt, oder? Um ins Loadout. Tja, ich hab widder mal net aufgepasst. Ich lauf jetzt einfach kackendreist mitten übers Feld, werd schun passen. Am Stadion sind noch um. Im Einsatzgebiet sind noch 25 aktiv. Fuck, in 2 Sekunden geht die verhudi Scheißzone zu. Ihr habt's gesehen, wo ich gestanden bin, oder? Nope. Da bei der Buy Station bei Lila ungefähr. Da waren mindestens zwei Squads. Alter. Ja, da hab ich nicht genug Schuss. Ein ganzer Squad vom Heisel, aber. Nein, ich schau mir nicht zu. Das ist ja nicht so schon. Wieder Double Pistols. Wenn der Birger noch zu Bike gelaufen wär, dann wär ich noch mitgekommen. Ja. Links von dir ist einer, gell? Da ist ein ganz Squad bei dir. Da rechts ist auch noch einer daneben. Weiß ich. Das ist viel besser. Ich hab kein Mun, das ist mein Hauptproblem. Das Gas breitet sich aus. Oh, leck. Sicherheitszone wird verlegt. Zone ist bei. Ich kann nur noch mit Granaten und bis dahin dienen. Passt eh. Die haben alle da drin. Die haben da drin, die haben alle bei mir drin. Na! Wer hat hier geschossen? Müsst von außen auch noch schauen. Eddie, schau du außen. Noch 10. Fast geschafft. Oh, der Basti hat's. Ah, Sniper. Bleibt's draußen, bleibt's einfach draußen. Draußen. Da gehen wir mehr. Basti. Schieß halt! Ja, wenn ich kein Mun mehr drin hab, was soll ich machen? Ah! Was ist da oben drin, die Ratten? Eddie, versteck die! Bleib da, bleib da, bleib da. Versteck die! Die sind über mir, halt. Ja, versteck die halt einfach! Die springen schon aus, aber da haben sie zu viert da oben, gell? Die sind irgendwo, oder? Ich hab bloß 56 geschossen. Herr Hofer, danke für dein Euro und danke für den Drilling. Pat, die sind alle wie der LeBron immer auf der Flucht. Das stimmt, aber und unsterblich. Mister Jinx, merci für den Euro. Schöne Grüße aus dem schönen Erzgebirge. Vielen herzlichen Dank. Grüße zurück aus Niederbayern. Und bevor du fragst, ja, ich kann dich verstehen. Das war die erste Frage gewesen. Bleibst du, wie du bist, denn so, was? Denn so bist du mal besten. Herr Jinx, vergelt's Gott, ich streng mich an. Dankeschön. Herr Longding, ich heiß übrigens Basti. Das ist natürlich scheiße. Achtung, Verwechslungsgefahr. Unser Basti, du Basti. Wir haben so viele Bastis und Florians, oder jeder zweite. Wir heißen nur Basti und Florian. Mein richtiger Name ist übrigens auch Florian. So, wir gratulieren. Wir haben ja wirklich ins Endgame gekommen, wir waren Vierter. Ja? Nächste Runde gewinnen wir. So schaut's aus. Haben Sie gut gemacht. So, wer hat denn jetzt den Deiwel da gewungen? Das haben sie wirklich gut gemacht. Aber die haben aa nur gecampt. Sagen wir es, wie es ist, die haben nur gecampt. Ja, die haben gecampt. Am Heisel oben, dann umgeflogen und dann wieder oben gewartet. Ja, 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 ja. Das ist ein Geschenk. Das ist ein Geschenk. Mein Stream haben die auch angeschaut. Ja, ja, die haben an Eddie seinen Stream angeschaut. Unter twitch.tv/. Es gibt ein Lederpumuckl. Was, ein Lederpumuckl? Haben wir schon erste Clanmitglieder, seh ich das richtig? Eigentlich haben wir nur verloren, weil der Long Ding den Eddie so verschreckt hat. Fabian! Den ersten Namen hab ich leider nicht gesehen. Mister Affe LP! Ich zieh meinen Hut, GZ, GG. Ja? Der Gamer von Welt sagt GG. Als easy sparen wir uns. Und Flashdance sparen wir uns auch. Hey, mit Vierter brauchen wir uns nicht verstecken. Das ist in Ordnung. Vierter ist okay. Ja? Ne? Aber ein bissel runnergecampt habt ihr schon. Das muss man auch dazu sagen. Hat irgendjemand geschaut, was die Kills haben? Nein. Nein, bei mir hängt's auf Platzierung 4. Hast du schon zugemacht? Du musst aussehen. Ja, ja, ich hab schon zugemacht. Ja, Freunde, eine neue. Das macht wirklich Laune, wenn's einmal läuft. Ich hoff, dass das jetzt besser hinhaut. So, privates Spiel. Ja, kann ich schon wieder nicht. Lobby und Party verlassen. Ja. Vierer, eigenen Trupp. Ist schon off, kommt einer. Noch nicht. Sieh noch nicht. Wieder 35, oder? Ich glaub, Spiel hat auch eine Verzögerung. Nein, müsste schon gehen. Haben schon die ersten Leute drin. Wieder ins 35, oder? Ja. Ja, lass mich mit dem Spiel, ich kann nicht joinen. Mach grad Beitritt. Es ruckelt halt. Nein, bei mir geht's auch nicht. Es ruckelt halt so übel. Ja, aber, ja, als Host, glaub ich. Also bei jedes Mal, wenn ein Spieler einer kommt, ruckelt's kurz. Ich kann nicht mehr gescheit klicken. Habt ihr einen Inv gekriegt? Ich hab einen gekriegt. Ist gegangen? Schauen wir mal, ob das Geschieße zu Ende hat. Wir werden sehen. Ah, bissel Geduld. Bissel Geduld. Kriegen wir schon. GG, easy noob /dance, motherfucker. Kommt nicht, jetzt kann's gehen. Jetzt kann ich auf Beitreten drücken. Bin ich gespannt, bin ich gespannt. Haut hin? 35, gell? 35, passt. Passt, Eddie ist ja drin. Grolenborg und der Ghost verstehen uns wieder nicht. Gehen wir in 28. Nein, ich kann nicht ein, lad mich noch mehr. In 28, wenn ihr drin seid. Ich kann nicht einladen, das ruckelt so asozial, ich kann nichts machen. Ah, probieren wir. Ja, dann gehen wir 28. Bei mir ist jetzt erst gegangen, Basti. Ja. 28 ist schon jemand. Ja. Sind schon zwei. War grad noch keiner. Mei, das ist so richtig behindert gemacht, ganz ehrlich. Wieso kann ich da nicht erst aufmachen, wenn wir alle drin sind? Kannst du nicht aufmachen, wenn du uns in der Party hast. Nein. Wo hat's denn drin? Ich bin noch 35. Ja, dann lass ich raus. Rare Grolem und Rare Ghost, ich sag, wenn ich ihn rausgeworfen hab. Nein, der Ghost ist nicht rare, der ist normal. Sechst du einen Trupp 35? Ja. Ja, in drei, zwei, eins. Jetzt müsste der Platz sein. Ja. Und noch einer. In drei, zwei, eins. Ja. Haben wir drin? Ja. Sorry, Jungs, die wo jetzt gegangen sind. An dieser Stelle, Leute, ich hab's ja auch nicht dazu gesagt. Wenn's ihr mich in dem Trupp seht, bitte nicht joinen, weil ich euch außiwirf. Ich hab extra meinen Kumpels Bescheid gesagt, die haben sich extra den Abend Zeit genommen, dass sie mitspielen. Darum tut's mir leid, wenn ich euch entfernen muss. Es tut mir wirklich leid. Aber ihr kommt schon in ein anderes Ding rein. Ja? Spiel ist eh noch nicht voll, jetzt haben wir 146 von 152. Ich glaub, das ist okay. Jedes Mal, wenn da ein Spieler joint, ja, ruckelt's, bleibt bei mir kurz das Beitel stehen und dann ist es wieder go. Das ist ein bissel behindert. Aber hilft nicht. So, Freundesanfragen haben wir wieder genug. Ich nehm noch mal wieder ein paar an, bevor mir wieder 100.000 Leute auf Instagram, Facebook und Discord und sonst was schreiben, wann ich eine Freundesanfrage annehm. Lalelu, machen wir noch 30 Sekunden. Kolossal, Money 99 Inam, Mister Blade, so, schaut gut aus. No, dann sind wir so gut wie voll, würd ich sagen, oder? Fangen wir an? Nach dem bin ich raus. Wie kannst du nur, Basti? Ja, ich muss um 4 aufstehen. Zum Bissel vielleicht. Ja, ich hab schwache Blase, ich brauch 3 Minuten. Zum Bisseln vielleicht. Das war gut. Eddie muss ich da lassen, war gut. Nein, der war nicht gut. Jetzt ist von mir, der tut Gleitschirm fliegen und so Gleitschirmflieger, wenn die länger fliegen, die ziehen sich da was an, das tut man sich über den Schnippel drüber und dann kann man in so Flaschen neistrahlen. Ich glaub wirklich, dass die 1500 Leute beim Gleitschirmfliegen, du tust das eh jeden Tag. Ich hab so das Gefühl, dass die 1500 Leute im Stream diese Information wirklich wertschätzen, Eddie. Danke. Press W für Wertschätzung. Press W für Wertschätzung. Ab in den Chat, ihr habt den Eddie gehört. Press W für Wertschätzung. So, es tut mir ein bissel leid, es ist ein bissel schwierig, mit dieser Verzögerung auf den Chat zum Reagieren. Es tut mir wirklich leid. Herr Hofer, Dankeschön für deinen Euro. Es tut mir auch leid, vor allem, wenn ich weiß, ich hab Leute im Discord. Das ist übrigens der Grund, warum ich so ungern mit Leuten im Discord stream, weil ich mich auf nix mehr konzentrieren kann und weil ich das einfach anders gewohnt bin. Dass ich ein bissel wenigstens auf den Chat schau, dass ich zumindest Donations mitkrieg, ja? Hab ich jetzt schon keine Chance mehr, geht nimmer. Das kannst vergessen, Alter. Spiel geht übrigens los! Press F for Respect und wenn's Bock habt, dass wir das öfter machen, leave a like, zumindest auf YouTube. Und Twitch kriegt einen Schlaganfall, ab in den Chat. Was ist das? Derselbe Scheiß wieder über. Dani schreibt, der Bürgertrupp 7 ist ein Level 1000er. Weiß nicht, wie legit das ist. Was? Magst du jetzt halt? Einer schreibt, der Bürgertrupp 7 ist ein Level 1000er. Weiß nicht, wie legit das ist. Sehr gut beobachtet. Ah ja, ich bin wirklich in einem anderen Ding, das hab ich nicht mehr mitgekriegt. Bist du nicht in unserm Trupp? Nope. Basti! Du Kacknoob! Basti, unfähig! Ah, ich hab 20 Leute aus. Du bist vom Ghost gekickt. Basti, ja. Basti, eine Stunde später. Und für das haben wir einen Ghost gekickt. Wie kannst du nur? Wie kannst du nur? Ghost, es tut mir so leid. Es tut mir so leid. Press G für Ghost. Naja. Und lasst mich wissen, wenn ich mit dem Sauhaufen mal öfter spielen soll. So, wo gehen wir hin? Boneyard wieder, oder? Oder? Ich springe einfach nur hin. Ja. Max, du schaffst da. Oder? Boneyard, oder? Ja. Ja, ja, gehen wir um. Ich weiß nicht, ob wir da hinkommen, aber. Na, das ist wieder ein langer Spaß. Hey, wir haben einen Kaba dabei. Kaba? Hallo, Kaba. Ja, Mister Kaba, habe die Ehre. Ich hab meinen Ingame-Chat nicht, ey. Wir haben einen anderen Spieler dabei. Aber der Kaba redet nicht mit uns. Okay, aber wir gehen mal ins Quarry. Max! Du Zipfel! Was? So lang wie wir wieder fliegen. Und wenn wir einfach da hergehen. Alter, welcher besoffene Uhu schießt denn da auf mich? Wer fliegt denn da länger wie ich umeinander? Das ist doch klar. Oder? Oh, ich weiß, was wir tun. Ich weiß, was ich tue. Ich weiß, was ich tue. Ich weiß, was ich tue. Ich weiß genau, was ich tue. Zu euch kommen noch. Ich hab jetzt mal einen erschlagen. Und jetzt geh ich. Das waren zwei, oder? Hol dir den zweiten an. Ja, da unten läuft auch einer. Der ist One-Shot, aber ein grüner Mark. Ein grüner Mark, der ist One-Shot. Eddie, geh zum grünen Mark. Ja, ich hab gar nix noch. Ich bin am grünen Mark, den hab ich. Alter, One-Shot, ich seh ihn halt einfach nicht. Wo liegt der? Ach, ich seh ihn halt einfach nicht. Jetzt geht in den Bunker, ey. Jetzt hab ich so schön zwei Leute vernichtet. Dann sitzt da unten im Eck und keiner sieht ihn. Ja gut, dann gibt's halt wieder Press G für Gulag. Dann gibt's halt wieder die Gulag-Schellen. Das hilft sowieso nicht. Erst mal sauber einen erschlagen. Zwei Leute genommen ohne Rüstung. Press K für den Kaba. Das is widder jetzt der neie Shit. Press irgendeinen Buchstaben für irgendeinen Mist. So, gulacken! Ich muss gulacken! So, jetzt muss ich vielleicht mal kurz drauf aufpassen, was ich da im Gulag überhaupt tue, ja, bevor wir wieder aus dem Leben rasiert werden. Also, ja. Servus. Habe die Ehre, Basti. So, was haben wir diesmal? Auto Pumpgun, den nehmen wir. Da gehst her, du Grippe. Klassiker. Hat's die schon? Is schon vorbei! Is schon klar! Müssen wir da abhauen. Wo gehen wir hin? Gehen wir zu den Compound da oben vielleicht. Ja. Grün. Schau, dass ich da, ich glaub, ist aber vorher auch jemand hingesprungen. Da, wo ich markiert hab, blau. Aber nicht sicher. Wir schauen, dass wir zu grün rumkommen. Ich geh ein bisschen rüber. Aber wir gehen jetzt zu grün. Aber wieso dauert meine Waffenwechslerei so lang? Was ist das für eine Tschernobyl-Scheiße? Das spielt sich so krass anders, wie wenn wir normal spielen. Das ist echt assi. Sieht sie die Krone? Schießen hier ist, glaub ich. Hast du den Compound da schon gelootet? Bei grün? Da war ich nicht. Nö. Wo ist denn die Krone? Ausrüstung markiert. Hab ein Ziel markiert. Gehen wir da drauf oder was tun wir? Auf Rally. Auf Rally! Eine Rasur hineintun. Herr Kaber, rasier mal eine in die Krone. Oh, Krone ist, glaub ich, tot. Krone hat sich schon Krone hat sich ausgekront. Habt ihr Platten? Nein. Ich hab vier in Reserve. Bin voll, aber hab nix in Reserve. Ja, man kann, ich hör en Kaber so selten. Bin der Einzige, der wo en hört. Ach, ich hab en Voice Chat, ich muss en Voice Chat ausmachen, weil sonst krieg ich in der Lobby den kompletten Anfall. Vielleicht müssen wir en Schokotrink nehmen. Schokotrink? Kaber Schokotrink? Team? Gute Frage. Ja, wo gehen wir hin? Wahrscheinlich läuft eh bald einiges aus dem Quarry raus. Irgendjemand muss ja da unten im Quarry die Krone umgebracht haben. Dän wir halt dann mir die umbringen, die da die Krone umgebracht haben. Das ist doch ein Plan. Ja, ein Plan. Das ist ja noch ein Plan. Wer hat mir jetzt da die Platten geklaut? Die haben mit Sicherheit auch kein Loadout nicht, weil da noch kein Loadout war. Nimm die Platten jetzt, du Volldepp. Ich bin nicht rausgekommen. Obwohl ich gar keiner mitspielen mag. Oh, Alter, nicht da. Alter, was geht denn mit ihm? Oh ja, ja. Full Squirtle. Ja, hab ich vergessen dazu zu sagen. Weißt du, was wir uns mal angewöhnen müssen? Wir müssen mal Posi wechseln innerhalb von einer Minute. Ja, ist schon wieder sehr seltsam, dass uns vier Leute auf einmal da ins Kreuz rennen. Am Zonenrand. Wer war denn das? Kann natürlich passieren, sehr klar. Die schauen zu viel im Stream rein, glaub ich. Ja, genau. Und das passiert dann mit dem Dings. Und jetzt tut euch der Max alle allein weg. Weil alle im Stream schaut, wo wir sind. Was ich jetzt tue? Ah, das ist unfair, wenn man nimmer sieht, wo er ist, gell? Machen wir mal schnell so. Ah, dumm, Alter. Ah, dumm. Seht's nimmer, wo der Max ist, gell? Das ist scheiße. Scheiße. Moment, ich tu ihn wieder her, dann zeig ich's euch kurz. Da ist er, da ist er. Tankstelle ist er. Tankstelle ist er. Da hast du jetzt richtig schön zuschauen können, wie sie im Stream umeinander gurken und eine Minute hinten hängen. Tja, Max hat noch zwei weg da. Na, press M für Max. Der regelt das schon, der regelt das schon. 7000 oder einen kann er einkaufen, das wird schon. Max regelt. Rumhängen oder rumirren, sowas gehört sich nicht. Übrigens ist Streamsnipen absolut ehrenlos. Gratulation an euch vier. Habt euch grad selber verroten. Wenn's planlos einfach, ihr wisst, wo mir han, dann schießt mer die Leit zamm und dann wisst ihr nimmer, wo mir san. Brenzlig, hä? Brenzlig fragwürdig. Sag deim Lootgeier Sepp, er soll sich ins Knie vegeln. Mister Dampfler, san Sie vom Max rasiert worden? Dumm. Scheiße. So, ich merci fürs Einkaufen, ich land auf deinem Korn. Da kommt ein LKW, den werden wir gleich zusammenfahren. Warte mal, da ist der LKW, ich hab ihn schon gesehen. Daneben! Ah! Ich weiß nicht, wo ich hin soll, ich hab nix. Ich hab nix. Ah! Loot mich nochmal. Loot mein Geld. Aber ich sag's nicht. Ja, aber da komm ich nimmer raus, oder? Da ist der allein. Nein, kommst nimmer weg, da kommst nimmer weg. Aber das Loadout müssen die gleich runtergehen. Ja, das ist vor mir. Aber trotzdem, allein komm ich nicht weit. Du musst rein, kannst du schnell laufen. Das Gas weitet sich aus. Sicherheitszone verlegt. Schauen wir mal. So, Memo an mich, in Bewegung bleiben. Sonst müssen wir 5 Minuten Delay einrichten und dann wird's anstrengend. Also wer nur zuhört und nicht zuschaut, ist grad im Boneyard. Der Eddie ist der größte Depp von alle. Ja, du hast das Tracken, Eddie, das passt schon. War nicht bös gemeint, war nicht bös gemeint. Good job. Warum hast du jetzt kein Loadout gekriegt? Ja, Loadout. Ach so, jetzt. Aber das Falsche, das muss ich mir auch dran erinnern, dass ich das nächste Runde vielleicht einmal kurz anpasse. Da hinten wird jemand eingekauft. Da, wo du grad markiert hast, die Buy-Station, wird jemand eingekauft. Müssen wir ewig laufen. Da fliegt jemand. Da fliegen zwei. Müssen wir moven, moven. Wo gehen wir hin? Die warten wahrscheinlich schon. Richtung Zone ein bissel. Ja. Das Gas nähert sich dir. Konzentration, Kinder. Konzentration. Müssen wir über die eine Richtung antäuschen und dann ganz woanders hinlaufen. Das ist ein guter Plan. Oder draußen ist ein Auto, ja. Ich schau aber die ganze Zeit im Laufen einfach im Boden, dann weiß keiner, wo wir sind. Das ist gut. Minimap kannst du einen Aufkleber drüber tun. Ich glaube, das ist. Ja, Platten. Mehr. Bin schon da. Brauchen wir Karre. Vor uns rechts, vor uns rechts. Knockt. Alter. Nice. Und knockt und weg da. Hauen wir ab, hauen wir hinten raus, ja. Das war bloß einer. War nicht bloß einer, die haben mehrere. Weiß aber nicht, wo der Rest ist. Ich hab grad den Stream eingeschaut, wo du kommst. Ja, das ist also ein kleiner Vorteil, wenn sie nicht wissen, wie lang das verzögert ist. Das nächste Mal sag ich nicht dazu, wie lang die Verzögerung ist. Kennen sie sich gar nicht aus. Bei mir laggt's jetzt wieder so. Brauchen wir nicht mehr viel Geld, dann können wir unsere Freunde wieder einkaufen. Ey, ich kann da was hin, haben wir ein Dings, sollen wir einen Killauftrag nehmen? Ja. Weil, ja. Was ist das für, wieso stell ich eigentlich diese komischen Fragen? Oh, der ist bei uns? Alter, der ist direkt neben mir. Der fliegt über uns, oder? Niemals, weiß ich nicht. Ja, wenn, dann müsste der direkt. Was ist denn das wieder für? Direkt in dem Häusl drin. Er kann am Dach rum sein. Er ist wahrscheinlich am Dach über uns. Ja. Nicht erschießen lassen, nicht erschießen lassen. Oh, auf mich schießt noch jemand. Nein, ich bin knockt. Kommst du? Ah, ich bin gefinisht. Da geht zwei Squads, einer hinter uns direkt und ein anderes kommt von den roten Häusl, wo wir waren. Ja. Schau, dass du wegkommst. Die von hinten müssen alle auf dich zulaufen. Die werden dir in den Rücken schießen. Ja, ich hab ihn schon gesehen. Hinter dir kommen ein Haufen jetzt gleich. Ja, was soll ich da machen? Was an Stor anne, an Stor anne und weg. Da kommt Zone. Ja, der war über mir. Wie schnell das, aber was ist denn das wieder? Ist das wieder ein M16 Meta-Spieler? Ei, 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 ei. Ei, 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 ei. Grad, dass er net Pistolen drin hat. Was machst du da? Da druckt man net, da druckt man Slash Dance. Man kann einmal verlieren gegen einen Leader Pumuckl. Der ist ja schließlich von der Mannschaft. Das stimmt. Der Meister Eder und der Leader Pumuckl kann man sich geben. Familie. Er ist aus der Familie. Familie. So, jetzt können wir uns einmal ein wenig mit dem Chat unterhalten. Herr Hofer, vergeht's Gott für den Zwickel. Hashtag Leiterschlang. Dankeschön dir. So, wie schauen wir aus? Ja, wir haben vorher sinnlos in Quarry rumgelaufen und haben schon ein Seijing verloren. Wenn ich gewusst hätte, dass es ein Leader-Team ist, wäre ich nicht mit Rush B da hingelaufen. Tja, Leader-Team größer all, Alter. So, währenddessen druck ich da behindert oben auf F7. Friend Invite per Activision-Konto an Birgit. Frau Kampf, ja, Entschuldigung, Dankeschön fürs Erinnern. Dein Russe ist auch da. Hallo, Herr Russe. Du hast das eh immer. Der Headshot an den einen Typen, der war böse. Wen hab ich denn da erschossen? Ich hab's nicht gesehen. Oh, der hat gar nicht gewusst, wo er wohnt. Der hat gar nicht gewusst, wo er wohnt. Der hat gar nicht gewusst, wo er wohnt, Alter. So, demjenigen, oh, der Meister Eder ist down. Meister Eder down! Oh, der Pumuckl riecht's. Oh, der zweite ist auch down. Aber der Pumuckl lebt noch. Er ist im Leader-Team, der regelt das schon. Direkt im Weglauf hat er noch jemand geklickt. Hab ich eigentlich schon mal gesagt, dass mich die Leute, die die ganze Zeit umeinander rutschen, Vollgas aufregen? Schlaganfalltechnik. Absolute Schlaganfalltechnik, bloß weil's der Streamer XY irgendwo tut. Also das macht jeder, der ein bisschen Ahnung hat. Weil da ist man um 0,002 km/h schneller. Und es wird auch nicht in den Kopf geschossen. Die Pumuckl hat einen Schlaganfall. Ja, ein epileptischen, mach dich nicht lustig, ey. Der gute alte Pumuckl, ey. Wie viele Teams sind denn eigentlich noch? Was, 61 Leute sind da noch am Leben? Sag mal, was campen denn die Leute da so hart ab? Was? Das gibt's ja nicht. Sind wir die Einzigen, die da kämpfen? Was ist das? Hat er was da zusammengeklappt schon? Ich, Pumuckl. Also, da vergessen. Aber so wie mir das anschaut, ist der Pumuckl auf alle Fälle Maus- und Tastaturspieler. Oh, jetzt hat's den Pumuckl gesehen. Schaut aus, als wär der Extreme Sniper nur. Tja, welcome to my world, Mister Pumuckl. Aber jetzt haben die Leader-Leute haben das so an sich, dass sie gestreamsniped werden. Das ist schon wieder voll der Pumuckl, schau mal da. Weißt, der Pumuckl hat einen verfickten Kill und das bin ich. Das kann doch auch nicht so gern. MVP. Verdammt scheiß Pumuckl, Alter. Shit, der Meister Eder hat ihn gepingt, dass er wieder eingekauft werden möchte. Ich glaube, er kauft einen Puse. Alter, was liegt denn da? Free loot for everybody. Alter, was ist denn da los jetzt? Und er kauft seinen Freund nicht. Okay? Das ist einfach ein Puse draußen. GG, Pumuckl, GG. Pumuckl, lass den mal. Oh, der Meister Eder ist aber wieder da. Was mit dem Puse? Der Puse muss draußen bleiben. Böser Puse. Den Puse kennen wir nicht, den kauft man nicht ein. Weg mit dem Puse. Ah, der ist schon her. Hat ihn doch geholt. Nein, müssen wir ihm noch zuschauen. Der Pumuckl regelt das. Also, ein Kill, das bin ich, das ist auch nicht nett. Oh, jetzt hat er einen gefangen. Jetzt hat er einen gefangen. Den hat er nicht gehabt, aber der wird jetzt wieder abgeschossen. Jetzt hat er einen gefangen. Ich mein, die Minuten ist langsam um. Sag mal, tut eigentlich der Pumuckl irgendwas anderes außer ständig nachplatten und umeinander laufen wie ein Volldepp? Schießt er, kann der schießen? Nein. Schießt er auch mal, Pumuckl? Bissl scheißen? Nicht? Hey Pumuckl, schieß einmal. Pumuckl, schieß einmal! Ja, der glaub ich. Ja, all eyes on you. Dir schauen grad einmal 1400 Leute zu. Tu dich nicht runner. Stress dich nicht. Die Erektion kann jetzt gar nicht mehr. Das war's. Das ist die Der wechselt sogar den Autositz. Die indirekte Impotenz. Jetzt fährt der Puse. Oh nein. Oh, der Puse hat. Also, weißt, wenn mir des da däten in irgendeinem öffentlichen Spiel, wären mir schon lang hin. Schon lang. Wenn se Schneid hätten, dann hätten se jetzt die Krone drin. Pumuckl, jetzt geh halt einmal pushen. Ha? Auf geht's. Killauftrag suchen, Leit töten oder die Krone. Leit, ja, gehen selber in jede Bude eine. Hey, in dem Spiel soll man schießen und Leit über den Haufen schießen, verstehst? Ihr rennt von Haus zu Haus, sprintet umeinander wie die Idioten und das war's dann. Langweilig. Langweilig. Pumuckl, Meister Eder. Ja, du bist den Namen des Leders nicht würdig. In keinster Weise. In keinster. Siehst des? Killauftrag töten. Pumuckl, Meister Eder, Puse. Was ist des? Bitte. Rechts wird geschossen. Los geht's. Nein. Du hast a Gasmasken. Du hast a Plattentaschen. An K98 und a anständige Buffen. Leit jagen. A Schuss! Finally, der Pumuckl schießt. Aber er trifft nicht. Pumuckl, jetzt gib dir doch mal ein wenig Mühe. Gut, der Wille war da. Okay, der Wille war da, Pumuckl. Der Wille war da. Ja? Lass dich nicht ablenken von 1400 Leit. Stress dich nicht. Ja? Beim Backseaten seid ihr auch so fit. Geht schon. Ein Hit! Ein Hit hat er ihm gegeben! Ein Hit hat er ihm gegeben. Brudi, hat er jetzt einen weg da? Hab ich's richtig gesehen? Nein, der Meister Eder. Ah, der Meister Eder hat ihn weg da. Na, Pumuckl hat nachgeschossen, Meister Eder hat ihn verrannt. Na, ist immer noch nicht des Leders nicht würdig, aber da muss aggressiver gespielt werden. Da über die Halbe die Karten snipen, langweilig, Alter. Langweilig, Alter. Was ist denn der Typ da hinten aber auch für, er bleibt einfach am, ich weiß auch nicht, was ich da sagen soll. Ich weiß nicht, was ich da sagen soll, Alter. Alter, im Leder-Squad werden keine Türen zugemacht. Pumuckl, so nicht. Ha? Pumuckl, so nicht. Herr Meininger! Mir ist wieder neu How to Leder. How to Leder. Immer. Abspringen, 10.000 Dollar, Loadout kaufen, Killauftrag sammeln. Killauftrag kann wahlweise auch schon vorm Loadout aufgenommen werden. Immer Killauftrag. Killauftrag, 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 Alter. Killauftrag is everything. Du sollst schießen in dem Spiel und nicht da von Haus zu Haus rennen und umeinander campen. Wie langweilig ist das bitte? Langweilig! Alter, da sind immer noch 40 Leute am Leben. Was ist mit euch? Ihr sollt kämpfen und nicht mit dem Auto in der Weggeschichte umeinander fahren. Da. Wieder im Auto. Wieder im Auto. Jetzt fahren sie, wenn sie wetten, dass sie in den nächsten Compound fahren oder unter die Brücke oder irgend sowas zum umeinander campen. Nein, jetzt sterben sie. Jetzt sterben sie. Das war's. Noch nicht. Ja, das ist in Ordnung. Wo ist denn der Spezi? Habt ihr's da beide weg da? Pumuckl wieder kein Kill. Pumuckl, was ist? Ah, hat's die. Und erstmal nachplatteln, das ist wichtig. Nur kein Stress. Komm ja nicht durcheinander, du. Erstmal auf F7 drücken, Freundschaftsanfragen annehmen. Schauen wir mal, wo das hinführt. Hat jetzt der Meister Eder den anderen weg da? Ich weiß nicht. Puse. Puse, Meister Eder. Pumuckl! Du, wennst mit einem Kill aus dem Spiel rausgehst, dann bist du des Leders nicht würdig. Wieder kein Hit. Pumuckl! Pumuckl, fix letten! Und wieder eine in Auto, was auch sonst, Alter. Ab in den nächsten Compound, bissel abcampen, los. Aber jetzt sind wir stark, sie haben grad zwei Leute verrannt. Ist in Ordnung, kann man lassen. Aber der Pumuckl nicht. Der Pumuckl, du, wennst mit einem Kill aus diesem Spiel gehst, dann nennst du dich nicht Leder, sondern Stofffetzen. Oh, ohrreidiger Stofffetzen. OSF. Hashtag ohrreidiger Stofffetzen. Für was brauchst denn du nur ein Loadout, Alter? Du hast doch die letzte Viertelstunde nur geloot. Geh her, auf den triffst du nie. Geh her, geh her. Oh, oh, Rüstung, Bruder. Was sind das aber auch für Gegner? Die laufen alle umeinander wie die aufgesprengten Hähner. Wenn mer mir uff ebbern schießen, schießen se zurück. Wenn der Pumuckl draufsteht, laufen se davon. Es hat ja vier Kugeln drin, oder? Aber jetzt gibt's wieder. Herr Austrian! Letzten Donnerstag hab ich mit dem Auto ein Reh angeschossen. Der Jäger hat's gefunden. Oder darf man eigentlich nicht lachen. Erstmal Hauptsache, dir ist nichts passiert, das arme Reh. Keine Ahnung, dazu gesagt, wie geht's denn? Das Auto ist wahrscheinlich so gut wie total schon. Das ist sogar total schon, wenn du mit 8 km/h in ein Reh reinfährst. Mein Pumuckl, was ist das? Den musst du weg da! Pumuckl, geh bitte! Und keiner schießt auf ihn, ich versteh's nicht. Herr Austrian, Auto mit 250 Euro Blechschaden ist gut davongekommen. Ich hätt vielleicht fertig lesen sollen. Zefix. Herr Austrian, danke dir. Kalte Schokomilch. Welcome to the squad. Ich hab leider die Mitgliedschaft nicht gesehen, Bus. Jetzt ist meine Pippo runtergefallen, die ist jetzt wahrscheinlich wieder hin. Merci. Pumuckl! Ich bin der Pumuckl gewesen, weil ich war schon lang hin. Immer nur ein Kill. Immer noch nur ein Kill. Du weg, Pumuckl! Eine Betäubungsgranaten killt niemanden, Pumuckl. Du musst. Du weg! Du weg! Wieder nicht. Pumuckl, ich weiß nicht, was du tust. Ich weiß nicht, was du tust, Pumuckl. Gib ihm jetzt! Pumuckl! Der zählt nicht, der war schon genockt. Der zählt nicht, war nicht dein Kill, steht immer noch eins. Jetzt! Ja! Finally, der Pumuckl hat austeilt! Pumuckl hat austeilt. Hashtag Pumuckl, darfst vorerst einmal in Lederpatch noch behalten. Jawohl, dritter Kill. Jetzt hol die Bude heim! Hol die Bude heim! Hol die Bude heim! Ah, Pumuckl. Nein, der letzte Leder. Der Pumuckl. Aber Mister Lederboy, hat er sich einen Lederpatch verdient oder nicht? Was sagt ihr? Nein, schon sagen. Ja. Mit drei Kills kann man ihm einen Lederpatch, kann man ihm, weiß ich nicht. Was sagt der Max? Ja, geben wir ihm einmal. Ah, geben wir ihm einmal. Oder er kann einmal bei Latex anfangen. Als kein Pumuckl kannst du mal bei Latex anfangen. Das ist zumindest schon mal ein Schritt in die richtige Richtung. Ist ein Schritt in die richtige Richtung. Wem schauen wir jetzt so eigentlich zu? Am Six, am Barack Obama, der war letzte Woche schon dabei, ja, erinnert mich. Barack Obama gewinnt. Schau dir das an, da kennt. Was der? Barack Obama, wenn du jetzt aufgestanden wärst und hättest einfach da geschlagen, wärst du weitergekommen. Oh, zwei Teams, sechs Spieler, 3 gegen 3, hä? Das ist ein gepflegtes 3 gegen 3, sehe ich das richtig? Jetzt wird's spannend, Kinder. Jetzt wird's spannend, ey. Neue Position. Deswegen bist du der Mathematiker im Team. Kannst bei der Regierung anfangen. Was, ich bin der Mathematiker im Team? Dann bin ich der Stochastiker. Spastiker. Spasti, Stochastiker. Da! Wie schaut's jetzt da aus? Da wird auch bloß wieder gecampt. Da wird auch bloß wieder gecampt. Geht's aus, ihr rasiert's den Squad. Dann habt ihr's euch redlich verdient. Wie viele Kills haben sie alle? 5, 4, 2, 2. Okay, nein, das sind wir. Das sind wir. Wollte ich grad sagen, okay, das kann man lassen. RIP. Und wir haben auch schon seit 4 Stunden. Easy win. Ich möcht so gern sehen, wie viele Kills das die haben. Der Black Flame. Und was weiß ich, wie soll ich heißen? Ich kann's dir sagen. Siehst du das? Also keiner hat mehr als sieben. Doch, der Luke Budo hat 11. Uh, der Mister Luke Budo hat gerade einen POG-Prezi auf den Berg aufgelassen. Aber jetzt gibt's gleich aufs Maul vom High Ground, das sag ich euch. Jetzt gibt's gleich High Ground Schellen. Unterwegs. Du bist unter den besten fünf. Hol dir den Sieg. Ah, High Ground Schellen werden austeilt. Hoffentlich können die am Berg umschießen. Schau mal. Aber sie müssen wieder zurück aus dem Ding. Ah, da wird's die Honda draus. Da wird's die Honda draus. Na, was ist denn das wieder für ein Rumgegimpe da in dem scheiß Tunnel? Kruzifix, das kannst du keinem Menschen nicht verzeihen. Sonst stirbt er. Tja. Mit Pistols oder ohne Waffen hättest du laufen. Meinst du, ob er da hinten noch reinkommen wär mit der Pistol? Ich glaub nicht. Ja. Weil, was ist denn das da für eine Scheißpose? Die anderen hocken über einer am Berg und sie im Tunnel. Jetzt, wenn der Scheißkreis nach links weggeht, dann haben die im Tunnel halt einfach gefickt. Die sind sowieso gefickt. Nee, ich weiß nicht, haben die unten zu dritt oder nur zu zweit? Sieht man wahrscheinlich nicht, oder? Zwei gegen zwei. Der Carpinion ist der Pumuckl! Press K für Kumuckl. Was? Mister Pumuckl, hast en Lederpatch verdient, ja? Is Leder approved. Good job, Alter. Und, wie is es so, wenn einem 1400, 1500 Leit zuschauen? Wird man da leicht nervös oder net oder schon oder ich weiß net. Herr Hofer, Pumuckl goes brrr. Merci dir, Herr Hofer. Alter, der kommt durch. Oh, jetzt wird's noch mehr eng. Wen haben wir da? Gegen den Laster, ein guter Mann. Nein, nicht in den Laster. Nein, zwei gegen eins. Der is über einer 100 Pro. Ah, nein. Jetzt haben's gemacht. GG! Well played, guys! Das war jetzt ein bissel umeinander gefressen da mit dem Tunnel und so. Aber hab ich so noch nicht gesehen. War eine spannende Situation. Der POG-Move mit dem Prezi auf dem Berg quasi, dass er oben einschlaft. Sehr gute Idee. Hat mir gut gefallen. Hat mir gut gefallen. Press F für unsere Sieger! Tät ich sagen. Na, wann kommen die Namen? Her mit den Namen. Herr Yoshipu! Herr Luke Budo! Herr Danschko! Und der Mister Black Flame. Press F for respect. Good job, guys. Good job. Herr Langenecker, Latex in the house. Hashtag Latex in the house. Ja, dann machen wir straight noch eins auf, oder? Eins geht locker noch. Eins geht ja da locker noch, Kinder. Ah, da tun Sie sich mal nicht hinunter. So, hört's mich, ich hab schon wieder off. Seid ihr schon draußen? Jo. Wir hören, wir hören. Ich bin in 32, ich schick gleich einmal Infos raus, bevor es losgeht. Und diesmal haben wir einen Platz frei, wo irgendein Fremder rein kann. Da lassen wir irgendeinen Fremden rein. Oh. 32, gell? Jo. Schickt euch, Leute joinen schon. Eddie is herin. Hallo. Der Eddie is da. Wieso bist du eigentlich Level 64 und ich Level 9? Ich bin voll der Noob. Wir sind Kills. Wie oft dass ich im Gulag aufs Maul gekriegt hab. Ich glaub eher, das ist, wie oft dass du eingekauft wirst. Hey. Wo ist denn der Max? Ja, Ladebalken. Wie Ladebalken? Huren-Game. Huren-Game Ladebalken, ich versteh die Frage nicht. Also, ein Platz. Und wieder, ich hab wieder einen Fehler gekriegt. Was? Beim Infen oder was? Ich schick dir. Beim Beitreten. Ja, ich probier's schon wieder. Kannst du da irgendwas einstellen wie Pistol only oder sowas? Oder nur Sniper? Ich hab bis jetzt noch nichts gefunden, dass man da irgendwelche Optionen für Waffen oder irgendwelche so Spezialitäten hätte. Warte mal. Na, ich kann bloß Spieler ansehen. Ah ja, meine Waffen kann ich auch mal anpassen. Und oh fuck, jetzt bin ich in einen zufälligen Trupp gegangen. 32 is, ich hoff, dass noch ein Platz is, wenn nicht, müssen wir wieder Leute kicken. Hilft nicht. Ja, jetzt ist grad der Hannes reingegangen. Muss den Hannes auswerfen. Ah, Hannes, das tut mir leid für dich. Hannes. Ich bin drin. Oh, der Hannes ist schon rausgegangen. Ja, Hannes ist freiwillig geleavt. Guter Hannes. Press F für den Hannes. Der Hannes hat's verstanden. Hannes, guter Mann. Für Hannes. Für Hämorrhoids. Darfst du schon sagen. In diesem Stream ist fast alles erlaubt. Ich mag eigentlich gar nicht mit euch spielen. Ich such mir jetzt die Guten. Wo ist denn der Meister Eder und der Pumuckl? Stimmt, wo ist denn der Pumuckl? Eigentlich sollte der Pumuckl mit uns spielen. Pumuckl? Wo ist der Pumuckl? Tu mir den Pumuckl in das Team rein. Den findet halt immer keiner, den Pumuckl, Mann. Ja, der hat sich wieder unsichtbar gemacht, der Teufel. Aber der Kenny Keks ist da. Kenny Keks, ich warne dich. Oh, Playstation-Spieler. Wenn du kein Auto-Aim nicht hast, dann bist du raus. So, ich nehm jetzt noch schnell in 30 Sekunden ein paar Freundesanfragen an und dann hoffe ich, werden wir voll. Und dann geht, hey, weißt du, was ich nicht gemeint hab? Dass da bloß drei Runden gängen in 2 Stunden. Das ist ja brutal. Vor allem, wie schnell das Zeit vergeht. Bam, 5 nach halb 10. Was? Wieso ist 5 nach halb 10? Was zur Hölle? So. Wie schauen wir aus? Wie schaut die Party aus? 128. Leute, heut werden wir nicht voll. Da wären mir doch wol voll werden da, das gibt's ja net. Macht's eine Update, schickt's e Freundesanfrage per Activision-Konto an Birger, Hashtag 4671947. Hannes, der kann es. Da habt ihr recht. Da habt ihr recht. So. Ja, irgendwie das Gefühl, mehr über 130 kemmen mir heut net aussehen. Ich weiß es net. Ich weiß es net. Wir haben vorher, glaub ich, über 140 gehabt. Dann warten mir noch, warten mir noch geschwind. 147, glaub ich. Warten mir noch geschwind. Der Captain Stuhlgang schickt mir e Freundesanfrage. Da haben schon über die krassesten Pro-Gamer dabei, die was du sagst, Kruzifix gibt's nicht. So. Wie schaut's denn im Chat eigentlich aus? Ich hab schon lang nimmer irgendwas gelesen. Hey, lange net. Hab ich gelesen. Ich hab aber auch nicht gesehen. Hey, wenn ich irgendjemanden in die Donates übersehen hab, es tut mir so leid. Mister Longding, Manninger, kalte Schokomilch, welcome to the squad. Oh, ich muss noch im Vorstand heut. Nein, im Vorstand haben wir heut noch gar nicht angerufen. Warte mal. Weil der Birger Controller disst, das ist ja gegangen. Ja, schreib mal den ganzen Mitglieder, die ich heut übersehen hab, schreibst du mal drei Boote. Oder er hat gesehen, wie schlecht weil ich's übersehen hab, es tut mir leid. Es tut mir irgendwo leid. Aber irgendwo, was soll ich noch aufpassen? Auf die Leute im Discord, auf die Leute im Spiel, auf die Leute, die donaten, auf die Leute im Chat. Was soll ich machen, Alter? Was soll ich machen? Ich kann mich auch nicht achteilen, verstehst? Verstehst? Halt dei Fotzen, schreib ihnen zwei Boote und schenk ihnen en Bierstopsel. Hab ich die Ehre! Gibt's noch die Respekttröte? Merci. Herr Austrian! Ja, halt, warum einer grad heut? Weißt, heut, wo ich so zeitverzögert nur reagieren kann oder wahrscheinlich sogar ganz übersehen. Herr Austrian, merci. Ich weiß nicht, was das soll. Ich weiß nicht. Gute Nacht enk alle. Ich fahr jetzt mit dem Arsch übers Leittier, ich weiß, war wieder e gscheite Gaudi. Das freut mich sehr, wenn's dir gefallen hat. Ob ich am Mittwoch dabei bin, weiß ich noch nicht. Muss Kotflügel, Licht und Stoßstange beim Auto tauschen. Arbeitstag. Dann wünsche ich viel Erfolg. Ja, Hauptsach dir feilt nix, das ist immer das Wichtigste. Und merci dir, du weißt für was. Ich hoff, wir sehen uns am Micke. Hauen Sie sich hinein, eine gute Nacht, habe die Ehre. So, drauf geschissen, jetzt nehmen wir den Scheiß da noch, nehmen wir den Scheiß noch, haben wir noch eine? Ja, oh, der Shadowhunter. Shadowhunter 2004. Ah, so. Ah, jetzt hab ich schon einen Führerschein gehabt, oder? Ja, ja. Naja. So, jetzt pass auf. Jetzt drücken wir auf Spiel starten, das dauert sowieso gefühlt 8 Minuten und dann wird das schon. So, letzte Runde, Kinder, die letzte Runde. Weißt du, was mir auch ganz gut gefällt? Einfach anderen Leuten beim Spielen zuschauen und Dummschiss drüber labern. Das ist eigentlich fast noch schöner wie selber spielen. Hab ich festgestellt. Der Jojo Hollinger, wann spielt's denn ihr das nächste Mal? Das weiß ich noch nicht, wann wir das das nächste Mal machen. Nächsten Montag gibt's jetzt mal einen Mimi-Montag. Ja, das ist einmal wichtig. Ja, wichtig. Mimi-Montag muss mal wieder ein neuer Mimi-Kinni her. Der Herr Doktor Schulz ist mir schon wieder zu lang Mimi-Kinni. Was das ist, findest bei mir auf dem Discord raus. Der Link ist in der Beschreibung oder du schreibst im Chat Ausrufezeichen Discord, dann kommt mein Discord-Link. David Meyer, allein im 31, was? Allein im 31 Squad kommt's eini. Herr Meyer! Es war quasi bezahlte Werbung. Für den Meyer Squad. Merci für dein Zwickel, Alter. Hoffentlich hast du ein paar Mates noch gekriegt in deinem 31er Squad. Ansonsten bist solo. Dir ist Campen erlaubt, wenn du das magst. Ja? Solo ist erlaubt. Hilft nicht. Da ist es in Ordnung. Aber mit einem Full-Vierer-Squad kriegst du den Leather-Patch nur, wenn du Full Rage Mode in die Leute ragest. Ja? Vorher brauchst du mir gar nicht kommen. Vorher brauchst du mir gar nicht kommen. Alter, mittlerweile, glaub ich, hab ich wirklich 500 Leute oder so in der Freundesliste. Jetzt wird's halt langsam lächerlich. Nein, Peaches, oder? Hä? Jetzt sind wir aber mal zu dritt. Ich glaub, der Peaches hat uns verlassen, ey. Schon Verräter. Ja. Ah Gott. Alter. Such ihn gleich einmal und wirf ihn raus. Alter, hat mir 60er Düsenlied weg da. Das muss ich mir jetzt aber nochmal genauer anschauen. Ah, kann man lassen. Da hab ich mir schon gedacht, das war aber nicht ganz legit, gell? Hat sich zumindest so angefühlt. Warum hat mich eigentlich mein Mauszeiger mitten im... Seht ihr das? Warum hat mich mein Mauszeiger mitten im Bildschirm? Jetzt ist er da, der Peachy. Peachy! Press F für den Peachy. Der Peachy regelt. Peachy! So, was, ich hab halt einfach mitten im Monitor meinen Mauszeiger. Warum? Peachy, hörst du mich? Weißt, siehst du das? Jetzt kann ich gleich tot klicken. Nice. Hallo. Best game ever. Meine Güte, Alter. Birger, wirst du die Mass Effect Legendary Edition spielen? Das weiß ich noch nicht. Das hab ich gestern erst mitgekriegt, dass es da eine Legendary Edition gibt, und die Spiele hab ich nie gespielt. Und die daten mich interessieren. Mass Effect ist eigentlich ganz witzig. Krieger ist Führer. Hast du Mass Effect gespielt? Nur das Dreier. Der Max hat ein Singleplayer-Spiel gespielt. Das glaub ich dir nicht. Kauf ich dir nicht ab. Ich hab's ja nicht weitergespielt. Aber ein paar Stunden hab ich schon versenkt drin. Kurz eingegliwet. Ah, hat kein Multiplayer-Mode, mag ich nix wissen davon. Wie schaut's denn eigentlich aus? Ist jemand da? Ich hab jetzt nix fliegen sehen. Da wird ja schon gejagt. Wird ja schon gejagt. Wieso wird denn hier schon wieder gejagt? Finde ich gar nicht so gut. Peachy, wo bist du? Peachy, save me! Kopfgeldziel gesichtet. Schnappt es euch. Wie cool ist ja das, wenn jemand einen Killauftrag auf dich hat? Dann muss er nur noch in den Stream schauen, wo du bist. Was quasi, die Leute verfolgen mich bloß, damit sie den Stream snipen müssen. Das ist aber traurig. Ah, das ist aber traurig. Was mich so stresst, ist, warum bei mir das so komisch, keine Ahnung, jetzt muss ich mal schnell was ausprobieren, warte mal. Wenn ich die Vorschau in OBS zumach, lauft's dann besser? Nicht wirklich. Weil wir haben keine Buy-Station, da müssen wir weiter nach NW. Ich hab so krasse Frame Drops, das ist wirklich so zum Kotzen. Der Peachy ist bei uns im Killauftrag. Oh, der Peachy macht Full Rage Mode. Peachy regelt. Gehen wir mit dem Peachy mit, oder was, der Mann? Nein, wir haben unser Loadout. Okay. Entschuldigung, Peachy. Tschüss dann. Peachy, erledig mal unseren Auftrag. Du, mach uns mal die Kohlen her jetzt da. Wir kaufen die wieder ein, wenn's schief geht. Ja, der Eddie kauft die wieder ein, also Mann vom Welt. Was haben wir denn da alles Schönes? Das ist doch keine Waffen für den Birger, das kann ich mir nicht vorstellen. Wo gehst denn du überhaupt hin? Zum Shop da auf, oder was? Ja. Oh, der PG hat's versagt. PG! PG, press F, press F für den PG. PG. Aber der Willi war da. Das muss man ihm lassen, der Willi war da. Warum ist er nicht mitgekommen? Der Willi war da. Ich weiß nicht, der PG hat, glaub ich, meinen Rat befolgt und hat gesagt, Full Rage Mode, oder? Wir haben noch ein Kopfgeld. Aber die Ridge da nervt mich zu Tode, da kommt man nie gescheit auf. Pass auf, dass du nicht stirbst beim Anspringen. Alter, dein Maul, ich mag nichts wissen davon. Gerade jemand einen Drone gezündet. Das wär schon wieder fast knapp geworden. Wenn ich wieder runterspring, dann bin ich wieder hin. Und ich hab's mir letztes Mal extra angeschaut. Kauft mir mal einen Peaches. Peachy, auf geht's. Da liegt noch ein Platten. Die hab ich euch überlassen, ne? Soll der Peachy nehmen? Peachy, ich hab da Platten da lassen. Das hörst du in einer Minute dann. Weil das ist Kopfgeld weg, 10. Ja, haben wir unser neues, oder? Neues Kopfgeld, LKW und Düsen. Da ist grad noch was angezeigt worden, das ist das netteste Kopfgeld. Da war ein Quartel. Ich nehm mal Sicherheitsquarten, nehm ich lieber mal mit. Möchtest wetten, dass ich wieder in vier Leute reinfahr, so wie's immer ist? Das ist sau schnell. Das Missionsziel lautet, das Kopfgeld. Die holen wir uns. Soll ich euch abholen, oder? Auf geht's, PG! PG! PG regelt. Ach, auf mit den Peaches. Peaches! Nimm du mit, Lex, er kann nicht auf den Lastwagen aufsteigen. PG! PG, der PG dreht sich ein bisschen lost im Kreis. Stiefel nicht dabei. PG! Komm! Hopp, so ist recht. Alter. Jawohl, PG! PG, du regelst den Shit! Du springst einfach raus, PG! Oh. Zusammengefahren. Kann jemand, haben wir mir einen Killauftrag markiert? Ja, seh schon. PG, du musst absteigen! PG, absteigen! Sonst bist du lost. Bin aber. PG, du sitzt immer noch auf dem. PG ist ein bisschen. Hinter mir, hinter mir! Kruzifix, hinter mir nicht. Meine Güte, Alter. Bin der rechts gestorben. Kruzifix, die haben hinter uns. Alter, ich weiß nicht mehr, wer wohin zerfickt. PG? Weißt du, wieso bringen sie mich um, währenddessen der PG einfach regungslos auf dem Quad drauf sitzt? Ja, ich probier's. Aber da waren mehrere Squads unterwegs. Oh, eine Raketenerfassung. Das hat Schmerzen verursacht. Das war nicht schön. Das war nicht schön. Lebt ihr noch oder hat sie ins Gulag geworfen? Easy, easy. Easy. Schau, sie so, easy, sagt er. Easy, sagt er. Ich bin mir nicht sicher, aber ich glaub, mittlerweile läuft's ein bisschen flüssiger, wenn ich die Vorschau auf OBS zumach. PG ist voll der Bot, fast so schlimm wie ich. Dann uns halt noch mal ein wenig Geld ein, oder? Komplett lost. PG ist lost, Alter. Die Boys wieder einkaufen. Der PG ist absolut lost. Aber der Willi war da. Muss man auch respektieren. Na, nicht wieder, na, nicht wieder der Colt, oder? Gulag, oder? Zwei haben wir, einen haben wir schon. Jawohl. Den nächsten. Alter, hab ich den rasiert. Lol. Flieg zum Loadout, Lex. Flieg ich zum Loadout, Max. Gut, dass du das sagst. Firefighter, merci für den Drilling, ja, naja, allein, nein, das hab ich schon gelesen. Ich muss wieder, wahrscheinlich ist jetzt da dann ein ganz Squad dort und ich bin wieder aus dem Leben gevögelt. Ja, ja, weil die wieder eine Minute nachhängen. Ja, dann hast du noch 30 Sekunden. Warte, komm mit, jetzt. Kaufst du einen Peaches? Nein, der Peachy ist außer. Peachy, der Verräter! Peachy, was ist los? Peachy! Ah, mir hätten die doch carried, Alter. Er war noch so jung. Ja, der PG war so jung. Oder Fotzi. Nein, da krieg ich schon wieder einen kompletten Vogel. Kauf mir Selfres. Kauf mir Selfres. Bra, Platteln. Ein Plattel. Könnt ihr mir da so ein Packel Plattel kaufen? Das war voll. Kauf das selber. Kauf das selber? Kauf das selber? Was kauf ich noch? Oh, wieder Belebungskit. Das ist okay. Auf den nächsten Loadout. Presst F für den PG. Er hat sich wirklich Mühe gegeben. PG, I'm a simple man. I see a newcomer. I press F. Das liegt ziemlich scheiße. PG, nice. Hättest nicht leaven müssen. Ist schon in Ordnung. Gibt's meinen Killauftrag. Es war ein Gaudi übrigens. Jeder hat irgendwann mal angefangen. Aber ich find's nicht lustig. Dann fahren wir nicht ins Quarry, sondern ins Stadion. Oh, da ist gerade ein Hubschrauber weggeflogen. Ja, wir fahren wir ins Stadion und machen wir die Krone da unten. Das ist, glaube ich, eine gute Idee. Bin mir nicht sicher. Krone nimmt dich in Acht. Oh, ich glaube, er hat's mittlerweile gerade am Colt Headshot angekommen. Der war rasurmäßig. Hab's den noch nicht. Und zum Fenster aus. Ja. Nein, da finisht er mich noch gleich. Irgendwann hab ich genockt, glaub ich. Oh, am Dach ist noch einer. Am Turm oben, am Turm oben, Lex. Wo? Am Turm. Er springt jetzt runter. Ich hab meinen Prezi aufgelassen. Kannst du dich aufklauben? Ja, aber der schießt mir über dein kleines Fenster. Ins Fenster sehe ich. In beide Fenster sind noch zwei Leute drin. Steig ein, steig ein, steig ein. Ich hab ihn durch die Wand genockt. Das, wenn's jetzt im Stream keiner gesehen hätt. Fahren wir weiter, oder? Das ist ein behinderter Kampf. Du bist der Fahrer. Ja, schlechter Kampf. Ja. Ums Schießen geht's, nicht ums Fahren. Mein Tipp, Die macht im Nahkampf mehr Schaden wie auf der Weide, Eddie. Das war jetzt ein Millimeter, Alter. Spring zum Loadout. Der Heli fliegt auch noch rundum. Was tun wir jetzt da eigentlich? Holen wir Geld und kaufen einen Peachy wieder. Peachy is nimmer da. Peachy has left the channel. Ja. Wenn's zum Loadout geht, dann. Hol dir ein Auto, fahr zum Loadout und dann kommst du wieder her. Stell dich nicht so an. Hier ist ein leichtes Fahrzeug. Der Bamsti schreibt, das ist ein wulds Visier auf der Sniper. Weißt, warum ich das anmach? Weil das net blitzt. Ja? Und wenn das blitzt hätt, dann hätten mich die Typen aus dem Fenster schon lang erschossen, weil sie mich auf 8 Kilometer sehen. Und so wissen sie net, wo's herkommt. Verstehst? Das ist der Plan. Die müssen aber auch zur Buy Station, wir haben ja noch nicht gefinisht. Aber die Buy Station ist bei einer da unten dran, oder? Die waren, nein, nein. Wo waren die Buy Station? Nein. Über den Berg drüber. Ach ja, stimmt. Der Loadout kriegt, Eddie. Ah. Hast mir du geloot, Lex? Nein. Ja, teilweise, ein bissel was hab ich zusammengeklaubt, ja, aber net viel, hab ich net aufgepasst drauf. Wo sind denn die zwei Zipfel da hinten? Die müssen doch da noch drin sein. Bin wahrscheinlich scared to death. Aber wir müssen uns mal wieder wegbewegen, weil sonst kommt jetzt dann gleich die halbe Map daher. Ach, okay. Du bist doch so ein Narr. Was hast denn du jetzt da? Ja, guck mal, der kann jetzt noch looten, der Narr. Weil ihr gesagt habt, die zwei, die sitzen da noch drin und dann hab ich gesagt, die haben da oben, die haben am Häusl langsam. Einmal mit Rüstung, Bruder. Ziehen sie sich wahrscheinlich wieder. Ja, dann krieg ich runter, dann heben wir die auf. Schau, bis mich die spotten da hinten. Bis mich die spotten da hinten. Weil sie mir mein Blitzen vom Visier net sehen. Du schießt mich halt, Alter. Du kannst dir selber finishen. Gegen Lex. Da gefühlte Viertelstunde, bis mir sehen. Nein, quasi Mitte. Der hat grad reingeschossen. Also. Bin unterwegs. Puh. Ich weiß nicht, warum, dass wir jedes Mal 4000 ausgeben für die. Oh. Von wo schießt denn der? Hey, da hat grad jemand einen Auftrag gemacht bei uns, Lex, so einen Ostereierauftrag. Ja, wir müssen sowieso da weg, weil die wissen, wo wir sind. Und die zwei im Norden, die haben jetzt Eier spät. Ja, komm, hau mal ab. Hab nur einen genockt da hinten schnell und jetzt gehen wir. Boy wieder. Holen wir uns einen Boy. Ein ins Auto, oder was? Wie viel hat denn das Auto noch? Ja, die Hälfte. Ist gelangt. Die Hälfte gelangt nimmer rein. Rechts außen. Rechts außen. Nein, nicht da durch. Da war der Auftrag. Ja, sehr gut, sehr gut. Ja, ganz ehrlich, es laggt und ruckelt so hinten nach, ey. Wo bist denn du jetzt hin, du Zipfel? Ja, ich loot noch schnell. Der Loot Guy loot noch schnell. Lass jetzt. Du hast gar nicht genug Geld. Ich hab nicht genug Geld, dass ich einkaufen kann. Alter, das Lenken ist eine Kata. Ich druck jetzt auf X, fahr du weiter. Eins, zwei, drei. Nochmal. Katastrophe, ich kann nicht lenken in dem Ding. Das laggt und ruckelt so übel. Das tät mich mal interessieren, wie das bei euch ist, wenn ihr mir mitspielt. Eddie, du kannst dann nochmal da am Berg aufspringen und nochmal dein Zeug looten. Niemals. Geh nie wieder da. Bist du mit? Ja. Bin ich schon da. Aber wir sagen mir's nicht. Der Schuss war auch nicht schlecht, sag's, was ist. Und er braucht halt einfach die 0,5 Sekunden länger, mich zum Spotten, also kann ich an dem anderen Ding kann ich außigehen und kann ihn einfach wegtun. Genau deswegen hab ich dieses wilde Visier drauf. Es funktioniert so oft. Dass ganz aus ist. Was ist denn der Plan? Jetzt kommen wir über den Tisch nicht drüber. What's the plan? Ja, fahren wir mal ein bisschen irgendwo hin. Wir müssen auf alle Fälle nochmal. Haben wir überhaupt noch keine Kills nicht. Hey, das ist echt 0, so 1, 1, 1, das ist wirklich deprimierend, ja. Auf geht's, Killauftrag. Da ist ein Killauftrag. In das Häusl? Da ist der Killauftrag, den holen wir uns, dann rasieren wir jemanden. Bringt das einmal raus, dann hol ich noch ein wenig rundum. Vielleicht schießt ja noch jemand auf mich. Bin mir nicht sicher. Heli? Nein. Bin mer net sicher, ob ich jemanden looten kann oder ob ich das selber war. Nein. Herr Tom Black, das is voraussichtlich die letzte Runden. Das is, ich mein, da leben noch 73 Leit, das dauert sowieso noch e halbe Stund. Also mir genehmigen uns eine ganze Runden. Tun Sie sich nicht hinunter. Egal wie weit, dass mir kämen. Was is der Plan? Kann mir einer Schuss droppen, ich hab nur. War da nicht der Killauftrag? Achso, ja. Ja, machen wir halt den, oder? Ja. Wo is denn der Teufel? Mitten auf dem Field, komplett lost. Los geht's. Im Krankenhaus wird jemand eingekauft und hat jemand irgendeinen so einen komischen Auftrag abgegeben. Ich markier einen Killauftrag. Blau. Oh, Scheiße. Raketenerfassung außer. In die kleinen Häuser neben uns. Ja, gesehen. Zwei Leut. Ich hab keine Platten mehr. Ich auch nicht. Ich hab Plattenkisten bei mir. Wieder, sag ich das gleich, dann lauf ich nicht weg. Auto kommt neben uns her. Auto. Plattenkisten liegt neben mir. Einen genockt im linken Fenster oben. Ja, dann sollte man jetzt pushen. Na. Ich weiß nicht, ob ich ihn noch genockt hab oder nicht, ich kann mich selber aufklauben. Eddie kann die auch fertig machen. Hab einen unten rechts genockt. Und mit dem Fenster Shield Breach. Alter, er ist close bei mir. Ah, wieso kann ich den nicht weg? Ich klaub mich selber auf, ich klaub mich selber auf. Max, bleib du. Da pusht einer her. Hab ihn gefinisht. Das ist ein Vierer-Squad. Max, blocken, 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 so gut wie es geht. Da beim Auto hab ich einen nochmal genockt. Den hab ich gefinisht. Das Auto ist hin. Hast, Eddie? Da ist noch jemand. Jetzt hat das scheiß Auto neben mir zerrissen, ich wär fast gestorben. Werfe Betäubungsgranate! Werfe Granate! Ich seh den Typen nicht, ich weiß nicht, irgendwo da. Ah, ich kann nicht markieren. Hab einen Bro. Der ist da, läuft Richtung Haus wieder. Nein, jetzt muss ich da noch, ich hol ihn, Eddie. Du kommst durch. Ich hab keinen Schuss mehr. Da liegt Loot umeinander. Der ist in das Haus gelaufen. Noch Platten. Der ist, glaub ich, nach hinten weggelaufen. Ich darf mir nicht zu lang da bleiben. Nehmt Gasmasken mit. Der ist nach hinten weggelaufen, glaub ich. Wechselt mal Posi oder? Vielleicht möchte er seine Mates einkaufen. Ja, wir können ihm schon nachlaufen. Laufen wir dem nach. Camper, diese Campers. Ah ja. Da ist er! Ins Haus rein. Ich hab einen Stun. Außer, er ist vom Fenster außer. Er ist um. Hab ihn. Da ist er. Wer möchte ihn töten? Wer möchte ihn töten? Ja, wir laufen an, was ist das für eine Frage? Offensichtlich müssen seine Mates schon wieder da sein, weil der war nicht hin. Und wir kann, ja, und ein Selfres und vielleicht kann man eine Drohne kaufen, das tät auch nicht schaden, glaub ich. Aufs Dach rauf und umluren. Was haben wir in der Szene jetzt wieder mal gelernt? Self-Res-Kit über alles, Alter. Ja, hol dir noch einen Sniper. Mir kauft mir den wieder ein. Wir haben nicht genug Geld zum Einkaufen. Stop this. Kills hab ich jetzt gar keine zusammengekriegt, gell? Aber ja, gut, der Damage passt. Der Damage passt. Schau hin, schau hin. Der Loot ist weg. Was für Loot? Möchtest du aufs Dach raufgehen, aber was ist denn der Plan? Vorne auf der Straße. Ja, oh, da kommt der LKW zu uns. LKW zu uns. Der wird vorbeifahren. Ja. Ja. Man sieht, hat den scheiß Fahrer ausschießen können. Oh. Ah, fuck me jetzt. Direkt im Compound ist ein SWAT-Sheridan. Ein Squad? Ja, die san schon direkt an unserm Heisel dran fast. Kommen aus der Base da. Von da kommen se, kann ich nimmer erkennen. Westlich von euch, die wissen wahrscheinlich ja, dass ihr da oben seid. Ich bin net oben. Bin unterwegs. Die Frage is jetzt, oder? Verbündete Ausrüstungslieferung unterwegs. Sollt euch vielleicht schon mal verdünnisieren. Okay. Bin's verlost. Gehn mer in den Osten runner. Ja, mir müssen eigentlich auf, ich weiß auch net, was mer denen sagt, dass was is. Feindliche Drohne über uns. Hast du ein Loadout im Gesicht? Das Geld kriegen mer auch nimmer zusammen für Max. Ein Teammitglied wird wieder eingesetzt. Nice. Komm wieder. Beim Ding, beim Medi liegt ein Dings, Self-Res-Kit. Das wer mer net holen können, oder? Da in der Hütte war sauber. Hütte war sauber, mir warten da. Mir können, ja, obwohl die Zone geht zusammen, dann muss ich schicken. Mir können auch miteinander vorne ans Loadout gehen, das war wichtig. Ich hol mein Stuff, ich hol mein Stuff von da. Ja, ja, vorne is, vor die 80 Meter is ein Loadout. Ich weiß aber net, wo die Typen hingehen, die hab ich gar net gesehen. Is in der Tankstelle war noch. Ja, können mer Gift aufnehmen, dass die da oben noch drin hocken. Ja, gehen mer hinter, dass wieder was nehmen. Ja, tausendprozentig. Ich bin net eiskalt. Da vorne. Ja, aber das mal anders. Ah, die han da drin, die han im Ding, die han in der Tankstelle drin. Hier, Steps. Vorsicht, Eddie. Kann nach oben sein, gell? Vorsicht. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Wo han denn die? Ja, drin. Also in der Tanke drin. Ich weiß auch net, wie viel. Is grad rausgekufft. Wieder eingekufft, hat keine Rüstung mehr. Ich das pushen? Boah. Alter, war das schlecht geschossen. Komm dann raus, ey. Alter, ich hab nachladen müssen. War der Instant? Kann ich net sagen. Muss mich nur schnell eiskalt machen. Da kann noch einer da sein. Da is. Nein. Habt ihr das Gasmaske? Ja. Dann kommen sie schon. Oh. Ich seh keinen. Oben. Eddie, die kann ich net holen, oder? Nein. Nein. Auftragszeit abgelaufen. Wir haben das Ziel verloren. Bleiben wir da. Waffenbox da vorne, ne? Nö. Da oben in die Häuser, hunderttausendprozentig. Alter, du traust, aber wo bist denn du hin? Unsichtbar. Im Gebüsch. Da hinten, ganz hinten. Ja, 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 ja. Alter, das war knapp, Alter. Rüstung, Bro. Wir müssen die Häuser clearen, wir müssen die Häuser neben uns clearen. Ist doch tausendprozentig, es ist. Ja, aber wir müssen auch vier, ist auch dumm. Gehen wir da rein. Da ganz hinten. Ja, Hit. Rüstung, Bro. Das ist sauber. Müssen wir noch weiter viere. Alter! Scheiße, hat irgendwer Platten übrig? Ja. Aber ich bin nicht bei euch drin. Es sind nur noch fünf. Bring es zu Ende. Bei dem kleinen Häusl. Die fighten grad. Ich gehe in die Richtung. Ziel gleich erfahren. Die fighten da grad. Muss pushen. Das ist der letzte Gegner. Wie hat's? Jetzt en weg. Ui, der Max. Mister Max made the game. Was sagen mer da dazu? Der Dan Düsenkleeb hat 21 Kills. Was sagen mer da dazu? Was sagen mer da dazu? Ja. Ja, der Panzer. Ja, Max hat geregelt. Max hat geregelt. Ja, das war der Win. Easy. Und dann auch richtig easy hinten noch, ey. So, GG, easy noobs. Slash dance. Well played. GG, Kinder. Mister Max, Mister Max, es war mir eine Ehre. Ich hab gewusst, dass du uns carryen wirst. Danke, dass ihr mir achtmal eingekauft habt. Ich hab gesagt, jetzt müssen es nimmer Level 64, sondern 64 Level mal, oder? 72 müssen es jetzt sein. Ja. Ich bin der Einzige, der wo gedowngradet wird. Und da ich sagen, easy, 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 easy win, easy life, ja? Wie die Letzten, Alter. Wie die Letzten. Schwitzt wie der Depp, aber überhaupt nix easy. Du, du schwitzt. Ey, die schwitzt. Ich muss die Unterhosen austragen. Du, press S, press S für schwitzt. Dein Mann schwitzt beim Call of Duty Spielen, Alter. Press für schwitzt. Ja, dann darf ich sagen, Mister Max, Basti ist leider nimmer da. Mister Eddie, merci fürs Mitspielen, hat Spaß gemacht. Das ist nice to know, dass man mit euch streamen kann. Ab jetzt öfter, danke. Wieso ist der Pumuckl nicht im Team gewesen? Das stimmt. Er hat sechs Kills gemacht. Das stimmt. Pumuckl. Oh, in dem Spiel jetzt, oder was? Dankeschön, auf Wiedersehen. Passt. Ich mach mich mal aus dem Staub. Ich komm nachher noch ins Discord. Habe die Ehre dabei. So, Kinder, wie schauen wir aus? Brutal, Alter. Brutal. So, jetzt machen wir das Spiel zu Ende. Kinder, weißt du, was das Einzige ist, was mir da nicht so gefällt dran? Erstens die Verzögerung, dass ich gar nicht mehr mit dem Chat interagieren kann, das macht mir überhaupt gar keinen Sinn. Ich schau in den Chat rein, weil ich es halt gewohnt bin, lese das so und denk mir so, Alter, was reden die da? Dabei ist das schon wieder Minuten her. Dann, Press F für meine Mates. Merci fürs Mitspielen. Max, absoluter Pro-Gamer. Der ist nochmal, der Max kann's. Brauchen wir nicht diskutieren. Und der Basti eigentlich auch. Der Eddie kann's auch, aber der ist halt, der spielt halt auch noch nicht so lang, wie man mir das tut. Und ich müsst halt für das, wie viel das ich in meinem Leben schon gespielt hab, auch um Welten besser sein. Aber es, glaub ich, gelangt schon. Zum Mithalten gelangt schon. Ja, der Damage war einigermaßen gleich in der Runde. Max hat 1000 Damage mehr gemacht, glaub ich. Aber hat halt acht Kills. Max hat das Spiel gewonnen. Ich hab den anderen Typen nicht gesehen. Was echt lästig ist, ich hab am Dampfler vorher schon gelesen, irgendwas muss ich in die OBS-Einstellungen machen mit Nvidia-Latenz, sonst was. Das ist ganz, ganz, ganz schlimm. Ich kann euch das, ich mein, ihr seht das nicht. Ihr seht das Video bei euch ankommen mit 60 Frames, das, glaub ich, hab ich letzten Montag schon erklärt. Und deswegen fällt euch das nicht auf. Aber bei mir ruckelt und laggt das. Das Auto ist unsteuerbar. Das fühlt sich an wie, ich drück nach rechts und so 0,2 Sekunden später lenkt's erst nach rechts. Das ist so, als würdest du in Google Stadia spielen oder in dem PlayStation Store ein Spiel spielen mit Latenz halt einfach. Das merkst du halt einfach. Naja, da würd ich sagen, Brudi, das waren drei super Spiele. Haben wir uns sauber aufgeführt. Ja, mit dem Hausquad, da geht etwas. Ja, merci an die Leute fürs Verständnis, dass ich nicht so viel auf den Chat aufpassen kann. Ich mein, das, glaub ich, merkt man, das werden wir nicht so oft machen, das wird auch nicht so oft vorkommen. Versprochen. Nächsten Montag gibt's Mimi-Montag, kein Warzone-Montag mehr. Wann wir das das nächste Mal tun, wir werden sehen. Weiß ich noch nicht. Ich würd sagen, ist eine gute Sache, aber nicht auf Dauer. Ja, das ist zwischendrin ganz nett, kann Community mitspielen, können auch mal meine Freunde mitspielen. Ja. Das ist deren sehr extremst selten, das, glaub ich, kommt nur einmal im Jahr vor, wenn überhaupt. Und ja, dann würd ich sagen, leave a like if you liked. Es ist ein bissel komisch, in die Kamera zum Schmatzen, so mit dem Bewusstsein, das sehen die Leute erst in einer Minute. Das is irgendwie komisch, keine Ahnung. Birgit, derf ich das nächste Mal mit eich spielen, werd da dann der Daniel Düsenglied. Du bist der 27-Kill-Typ. Das, ja, ich weiß nicht, ob das so ganz legit is, Mister Daniel Düsenglied. Ah, wie legit san 27 Kills, ich weiß nicht. Ich weiß es nicht. Herr Daffy Duck, war super zum Zuschauen. Das is einmal das Allerwichtigste. Lasst's mich ruhig wissen im Chat oder in die Kommentare danach, wenn der Stream ein Video worden is, was davon halt's. Immer, ja, vor allem, wenn ma solche Sachen machen, die ma noch nicht oft machen, wie diese Community-Zachs, dann heit ganz nei eben mit dieser Verzögerung, wo ich grad noch überhaupt nicht umgehen kann, um ganz ehrlich zu sein. Ich mein, ich starr die ganze Zeit in den Chat und wart, bis irgendjemand reagiert. Dabei muss ich eine Minute warten. Dabei hab ich schon dreimal das Thema gewechselt und weiß gar nicht mehr, wovon wir vor einer Minute geschmatzt haben. Dei FPS droppen auf 50 FPS, da pass ich natürlich nicht auf. Aber ich merk das unterm Spielen. Wenn ich im Quarry umeinander renn, dann hab ich 40, 50 Frames. Und seid's mir nicht bes, ich bin anderes gewohnt. Das Krasse is ja, wenn ich OBS nicht laufen hab, dann hab ich halt 120, keine Ahnung. Und dann passt das auch. Aber das fühlt sich alles so abgeruckelt an und schaut alles so abgeruckelt aus. Aber für das läuft's eh ganz gut. Ganz ehrlich, ja, hab ein paar ordentliche Headshots austeilt, da brauchen wir mal nicht diskutieren. Ja, ich kann jedem nur ans Herz legen, eine HDR oder vielleicht auch ein K, keine Ahnung, ich spiel der HDR lieber. Jetzt das 3,5 Visier auf, dann seht man eich nicht blitzen auf 8 Kilometer. Dann braucht nämlich der Gegner-Sniper 0,2, 0,4 Sekunden länger zum Zielen, bis er die halt seht gescheit. Und ich seh aber halt so ein scheiß Geblitze und brauch bloß auf das Blitzding schießen und bin schon lang wieder fort, bevor er überhaupt auf mich aimen kann. Beste Leben, Alter. Da hab ich schon so viel Leute rasiert, das is unfassbar. Aber gut, dafür kannst du nicht so weit zoomen. Das is halt der Nachteil. Aber ganz ehrlich, das mag ich halt auch nicht so gern. Das Ding geht halt auch auf Midrange, weißt? Mag ich, gefällt mir. Der Ghost! Ghost, was is mit ihm? Ghost! I press F for you. Mister Ghost. Was is denn jetzt runnergefallen, Alter? Weiß ich nicht. Naja. Der Daniel Zick schreibt, ich hack echt nicht, das war auch nur Gaudi. Solange ich das nicht selber gesehen hab, is das auch nur Gaudi. Wenn ich selber dei Aim seh und so, dann schauen wir mal. Der Alex GG und T schreibt, One versus One, ich reck die weg. Ja, GZ, Alter. Wo warst denn im Spiel? Hab die leider nicht gesehen. Ihr seid Rainer, ja, macht Spaß zum Zusehen. Auch das Kommentieren von anderen, wenn ihr raus seid, ist super. Das war das Allerwichtigste. Da hab ich am meisten Angst davor gehabt, dass natürlich, ich mag halt auch nicht mittendrin ein neues Spiel anfangen, wenn nur 70 Leute am Leben sind, weil wir halt früher sterben. Ja. Der Alex schreibt, Birger, du brauchst eine Capture Card in deinen Rechner. Das wird früher oder später wahrscheinlich kommen, ja. Nimmt die das dann komplett ab? Oder brauch ich da nicht einen extra Rechner mit der Capture Card, damit mein System da von Frames und vom Gameplay vollkommen unberührt ist? Hab ich mich noch nicht befasst damit, um ehrlich zu sein, weil ich mir gedacht hab, mein Rechner ist krass genug. Aber gut, der wird jetzt dann auch 2, 2,5 Jahre alt. Spätestens in einem Jahr muss sowieso ein neuer her. Ne? Das ist sowieso klar. Muss sowieso alle 3 Jahre, spätestens 4, muss einfach ein neuer her. Das hilft sowieso nicht. Herr Firefighter Hani, die hab ich, glaub ich, übersehen mit dem Drilling. Merci für deine Donation und Hashtag Zerpimmelung. Ja, was soll ich jetzt da sagen, Alter? Borndelkramer schreibt, alter Pudding, bei welchen Biller hast du das gesehen? Oh Gott, da geht's schon wieder um Biller. Ich hab keine Ahnung, wann haben wir über den Biller geredet? Ich weiß nicht. Devil Driver Mikey, Meme Montag, freu mich schon auf nächste Woche. Ja, gleich mal ein in den Kalender, Meme Montag, nächste Woche dun wir einen neuen Meme Kini und einen Meme Queenie küren. Der Puse schreibt, Birger, wenn's dir noch Zeit, kannst mich bitte grüßen. Puse! Sagst du am Meister Eder und am Pumuckl einen schönen Gruß. Ich hab die beobachtet. Lederpatch verdient, hab ich gehört. Der Birger streamt übrigens immer gleich, oh, ich lese schon wieder Nightbot vor. GZ Birger. Afterpudding. Das hab ich heut beim Mining Biller in einer Werbetafel gesehen. Was redet ihr da? Hannes! Ich war auch mit dem Daniel die ersten zwei Runden gespielt und am 2 sind wir zweiter Platz geworden. Ja, Herr Hannes, da sag ich GZ. Der Fabelhaft schreibt, du brauchst das Sub-Zeug. Was meinst du, Herr Fabelhaft, was meinst du mit Sub-Zeug? Meinst du die Subscription auf Twitch? Erkläre ich gern, gehört auch immer wieder mal gemacht, vor allem wenn man momentan so ein bisschen, wie soll ich denn sagen, ein kleiner Abo-Zuwachs haben, Zuschauerzuwachs, haben garantiert viele Leute da, vor allem auch auf Twitch und so. Warum gibt's bei mir keine Subscription? Ganz einfach, weil ich dazu Twitch Affiliate oder Twitch Partner sein muss. ich aber nicht will. Warum will ich das nicht? Ich könnte schon lang Twitch Affiliate sowieso und Twitch Partner mittlerweile auch sein, weil Leit sammer genug und regelmäßig streamen du ich ja und der ganze Gedöns halt. Aber dann gehe ich einen Vertrag mit Twitch ein, dass ich nur noch auf Twitch streamen darf. Und meine, wie soll ich denn sagen, der größte Teil meiner Community kommt nun mal von YouTube. Wie man da drüben sieht, ich stream gleichzeitig auf YouTube und gleichzeitig auf Twitch. Und das wird auch weiterhin so bleiben. Ganz ehrlich, ich lege keinen Wert auf diese Subscriptions. Das kennts auf YouTube auch da, wenn ihr das wollt. Ich mach da nie Werbung dafür. Das ist keine Ahnung. Das muss ja jeder selber wissen. Ich begrüße natürlich ein jedes Vollbier-Squad-Mitglied in der YouTube-Subscription mit der Tröte. So, jetzt ist nochmal schnell jeder wach. Rest in peace, Mister Headphone User. Und sag vielen, vielen herzlichen Dank an alle meine Mitglieder, an alle Mitglieder, die es heit wieder worden sind und die ich vielleicht übersehen hab. Ich hab euch extra zwei ins Boot einschreiben lassen. Gehört vielleicht einmal wieder gesagt, warum ich kein Twitch-Partner bin und auch nicht sein möchte. Wer unbedingt subscriben will, kann das auf YouTube tun. Ich sag natürlich im Voraus Dankeschön. Muss aber nicht sein. So. Jo, dann tät ich sagen, weiß ich jetzt sonst auch nix mehr. Schauen wir noch ein bissel in den Chat rein, ich weiß nicht. Wann spielen wir DayZ, schreibt der Marcel Alexander Selzer. Am Mittag spielen wir eine weitere Runde DayZ. Was mich da aber schon wieder anfuckt, ist, da hab ich auch schon überlegt, ob ich das Delay einbaue. Ganz ehrlich, für DayZ brauchen wir's nicht. Ich mag nicht haben, dass das Minuten nachhängt. Da hab ich keinen Bock drauf. Das taugt mir gar nicht. DayZ, wie gewohnt, null Latenz-Stream. Und an den Streams, bei der uns verfolgt, ein leises und dezentes Hau halt ab dann. Das Grutz schreibt: Grüß gingen nur außer an en Dan Düsenglied und en Roid Air. Mister Dan, Herzes. Manninger, merci für den Zwickel, Alter. Hey, Zukunftsbürger, wie sind die Lottozahlen? Ich glaub, das geht so nicht. 555? 62? 73. Wer weiß, was das heißt, kriegt Bussi aufs Nussi. Prinz Ip schreibt: Bitte mehr Warzone, war echt geil. Also, mal ganz wichtig, ich hab mir heute erst ein Video angeschaut, das hat das GameStar-Video, glaub ich. Die Probleme mit Warzone. Warzone ist ja so drauf ausgelegt, sie warden ja Idioten. Also, da brauchen wir auch kein Raketenwissenschaftler nicht sein. Warzone ist momentan eins der größten Spiele, die es grad gibt, mit über 100 Millionen Spieler. Auch zu Recht irgendwo, weil das Spiel macht einfach Spaß, brauchen wir nicht diskutieren. Ja, es ist fucking Call of Duty, ich weiß, entweder du hasst es oder du liebst es. Und wenn du es hasst, dann spielst Battlefield, und wenn du es liebst, dann spielst du Call of Duty. Oder du bist einfach normal und machst einfach beides. So. Das war jetzt damit nicht gemeint eigentlich, dass ich das damit lostrete, aber ich hab's mir fast gedacht. Herr Leirer, Achtung, weißt was? Hier kriegst du für die Neue. Ja, die normale Tröte ist das. Dann gibt's die Babytröte, das ist nur das Mundstück. Und dann gibt's noch die Böbi-Trete, das ist das ganze Umdrehte und dann geht's so. Mehr ist aber dann auch nicht drin. Herr Leirer, danke für deine Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe. Herr Leirer. So. Wo waren wir stehen geblieben? Ja, genau. So, es ist ja darauf ausgelegt, dass Warzone nicht stirbt. Ja? Und sie warden ja Idioten. Den einzigen Fehler, den sie machen, ist, dass sie die neue Singleplayer oder die neue Vollpreistitel, die alljährlichen Call of Duties, wie jetzt das letzte erst Cold War, in das Warzone integrieren. Und dann wird's Spiel ein ganz, das hat man auch gemerkt, ja, einen ganzen Ticken schlechter. Warum? Es kommen 37 neue Waffen, alles ist, der ganze Balance ist beim Teufel. Braucht alles keiner. Ich verstehe ja gar nicht so ganz, warum sie das überhaupt tun. Aber es ist natürlich nur verständlich, dass die Warzone nicht sterben lassen wollen. Und sie warden auch Idioten, wenn sie es tun. Aber, naja, das heißt, Warzone wird uns noch sehr lange begleiten und das werden wir immer wieder mal machen, solange das Spiel beliebt ist und solange ich auch Spaß damit habe. Das ist einmal das Allerwichtigste. Ich hab lang kein Warzone mehr gespielt, dann haben wir's auch nicht gestreamt. Jetzt vor 2, 3, 4 Wochen haben wir wieder, also offstream, ich mit meine Kumpels, die was halt gehört habt, widder a bissel angfangt zum Spielen mit Warzone, also könne mer's aa gern mal im Stream spielen. Das mach ich übrigens immer so, dass fast alle Spiele, die wo mir streamen, die spiel ich grad aa offstream. Ja? Herr Stolzer Löwe, merci für den Euro. Was ist sonst noch an Spiele in Planung für den Stream? Das ist eine gute Frage eigentlich. Also nächsten Montag erst einmal Mimi Montag. Dann am Mittwoch auf alle Fälle DayZ. Wie lang sich DayZ noch zieht, ich sag das, wie's ist, ich weiß es nicht. Ich hab unfassbar viel Spaß mit DayZ. Und das noch nach dem achten Stream. Das haben wir noch nie gehabt. Noch nie. Ich glaub, was war denn das meiste, was wir am meisten gestreamt haben? Das, glaub ich, war der Landwirtschaftssimulator. Und da haben wir acht Teile gestreamt. Das heißt, da kommt jetzt dann der achte oder neunte Teil DayZ. Das heißt, das ist das Spiel, das wir bis jetzt am längsten gespielt haben. Hab ich nicht kommen sehen, sag ich dir, wie's ist. Ich hab einfach spontan mittendrin so, hey, DayZ wär mal wieder geil. Bam, und siehe da, es macht Spaß ohne Ende. Und ich hab auch mitgekriegt, dass ich haufenweise Leut von euch dazu gebracht hab, sich DayZ wieder zum Installieren und sogar teilweise zum Kaufen, hab ich ein paar mitgekriegt im Discord. Freut mich. Ich hoffe, es macht euch so viel Spaß wie mir und das werden wir weiterspielen. Dann kommt im Mai, kommen zwei Spiele. Einmal Mass Effect, hab ich schon drüber nachgedacht. Der zeichnet runner. Allerdings ist das ein relativ altes Spiel, zwar sehr beliebt, aber ich weiß nicht, ob das was für en Stream ist. Ich weiß nicht. Wir werden sehen. Dann kommt Resident Evil natürlich. Dann kommt noch irgendwas Mitte Mai. Ich bin mir aber nicht mehr sicher, was. Ich hab ehrlich gesagt dann keine Ahnung. Dann ist erst mal Resident Evil und DayZ. In 2 Wochen. Das ist eh schon in 2 Wochen. Dann hab ich überlegt, spielen wir mal Path of Exile. Dann hab ich mal überlegt, spielen wir mal Eve. Das sind die zwei Spiele, die ich grad wieder viel spiel. Also Eve Online ist so ein MMO. Das, glaub ich, ist einfach zu krass. Und Path of Exile haben wir letztes Mal schon ein bissel probiert, ist, glaub ich, auch einfach zu krass. Das ist einfach zu viel. Das ist einfach zu zurücklehnen, Maul halten und durch Viecher durchrasieren. Ja. Doom 3 hat auch acht Teile. Ja gut, Doom war aber, also das Hauptgame letztes Jahr im April und die zwei DLCs dieses Jahr. Also das kann man nicht als acht Teile sehen irgendwie. Das mein ich, war Star Wars mit sieben Streams, oder? Das kann sich auch hingehen. Star Wars und Landwirtschaftssimulator waren so das, was wir am meisten gespielt haben. Der Failing Shadow schreibt, wie hat dir der PoE in Q stattgefunden? Ja, also wir haben am Samstag, also wer Path of Exile kennt, jetzt ist eh bloß noch der harte Kern da, weißt, kaum fangen wir's Schmatzen an, bumm, 700 Leut weg. Ist aber nicht schlimm. Ich kann euch mein Build in Path of Exile ja mal schnell zeigen. Wer ist da? Wer spielt selber Path of Exile Ultimatum League? Und wer hat Interesse? Bitte ganz viel Fünfer einschreiben. Dann mach ich schnell Path of Exile auf und zeig euch, was ich hab. Ich hab viel gespielt, am Samstag vor allem. Es ist ja erst ab Samstagmittag gegangen. Das ist ja wahr. Die haben irgendwas am Server verkackt. Dann haben wir erst angefangen, so Samstagmittag. Der Alex schreibt, Eve und Path of Exile ist eher was für den Samstag. Korrekt. Und Twitch only. Das ist so, das sind sicher nicht Core-Spiele, Alter. Das kann ich euch nicht verkaufen, sagen wir's so. Das kann ich der breiten Masse da nicht verkaufen. Geht nicht. Und vor allem fange ich dann wieder so hart das Erklären an und kommt zu keiner Sekunde Spielen, dass ich einen Vogel krieg. Naja, weißt du selber, wie's ist. Ich starte jetzt einmal im Hintergrund einmal noch schnell Path of Exile und dann schauen wir mal. Tomb Raider war auch noch lang, ja, das stimmt. Das war aber auch das zweite oder dritte Spiel, da hab ich noch nicht so viel Wert drauf gelegt, dass da mehr Abwechslung passiert. Herr Stolzer Liebe, wenn, dann halt mal Twitch only bei Path of Exile. Ja, da hast du recht. Aber das ist jetzt das Problem des 1 Minute Verzögerung, das hab ich grad gesagt, aber du wirst es wahrscheinlich noch nicht gehört haben. Also Eve und Path of Exile ist auf alle Fälle Twitch only und für Samstag und vor allem für so einen 8-Stunden-Stream, ja, da wo ich wirklich einmal eine Stunde da sitz und nix sag. Wir haben einen MC, oh, jetzt kommen die Fünfer, ob wir Path of Exile schon. Was? BBBF Inquisitor 555, ah, okay. 555, 555, 555, viel haben's nicht. Aber ein paar haben da. Ein paar haben Path of Exile, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Schauen wir mal, jetzt sind acht. Ja, ich seh schon, da ist auf alle Fälle der Anteil in Twitch ist viel höher, aber jetzt warten wir nochmal auf die YouTuber, weil die generell nochmal 20 Sekunden hinten hängen. 5555, hab grad erst angefangen. Herr Easy, das ist doch gar kein Stress nicht, für das sind wir doch da. Du, in Path of Exile hab ich auch nicht so viel Ahnung. Also, um genau zu sein, gar keine. Ich hab auch einen Guide auf und befass mich halt damit so gut wie ich kann. Das ist einfach, was du machen kannst. Path of Exile ist ein Diablo-Klon übrigens. Beziehungsweise war so ein Diablo-Fanprojekt, so, und ist jetzt zu einem Konkurrenzprojekt worden und mittlerweile hat Path of Exile einfach Diablo weit überholt. Mir sagt das gar nix. Schää. Du, das is überhaupt kein Stress net. Dann is das Spiel wahrscheinlich aber aa nix für di, weil wenn di die Art von Spiel interessieren würde, dann daatst Path of Exile kemmen, weil's der absolutäre Platzhirsch im Action-RPG-Genre is. Ganz einfach. Ja, ich druck jetzt da mal auf Anmelden. Dann log ich ei auf den Ultra-Franz. Zeig ich euch kurz Path of Exile, Alter. Jetzt pass auf, gehn mer auf Zocken. Oh, da muss ich mich erst umbauen. Ich weiß gar nicht, wo ich mich da hinschieben muss. Da kannt ungefähr passen. Jetzt wart einmal. Moment. Schauen wir uns noch kurz Path of Exile an, bevor ich geh. Warum nicht? Das werd ich jetzt sowieso spielen, wenn der Stream aus is. Bis um 3 in der Früh. Das seh ich eh schon kommen. So, Path of Exile. Frisst er das? Hallo? Geht da was? Ah, wunderschön. So. Wie Sie sehen, sehen Sie nicht viel. This is Path of Exile. It paths exile. Ja, was tust denn? Wer is denn das wieder? Wer is denn das mit den 11 Euro und wieso seh ich den da noch nicht? Was is denn da los? Eichelsau! Hey, Affenkopf! Hey, Eichelsau! 11 Euro war dir das wert. Weiß jetzt auch nicht. Merci dir. Ich weiß, was soll ich jetzt sagen dazu? Ich darf euch gern Path of Exile zeigen. Ich spiel übrigens einen Cyclone. Ja. Herr Stolzer Löwe, merci. Sekiro kann man vielleicht auch mal spielen. Stimmt, aber nicht am Montag. Is kein Montagsspiel. Herr Daniel Sixt, hast mal Bock, dass ich eine Runden mit euch mitspiel? Dass du was lernst? Dein Düsenglied. Das weiß ich noch nicht. Das muss ich mir erst überlegen. Außerdem, weißt du, was passiert, wenn ich jetzt Ja sag, nachdem du mir 1 Euro herspendst? Was dann los ist? Dann kann ich morgen in Rente gehen. So. Merci. Leute, nix mehr donaten jetzt. Was wir schnell machen können? Machen wir schnell eine Map. Machen wir schnell eine Map. Ich erklär jetzt da nix, ich rasier jetzt einfach einmal durch. Ich bin noch nicht recht weit gekommen. Gut, für die kurze Zeit vielleicht schon, was weiß ich, wie weit das ist. Ich hab mir heute eine sehr teure Waffe geleistet für die Leute, die sich auskennen. Und zwar, ja, ich spiel's auf Deutsch, ich möcht keinen Ton nicht hören, halt dei Fotzen. Das ist mir das Allerwichtigste. Ja, ich spiel's auf Deutsch. Lass mir meine Ruhe, weil ich mich einfach leichter tue beim Items identifizieren. Fotzen halten, Dankeschön. So, ich hab mir auf alle Fälle einen Sternenschmieden-Höllenschwert, bla bla bla, gekauft für zwei Exalted. Ja, ich hab schon einen Exalted Drop gehabt. Wer nicht weiß, was ein Exalted Drop ist, beschwer dich nicht, warum ich's auf Deutsch spiel. Dankeschön. So, jetzt ziehen wir einfach mal irgendeine Map aus. Sag ich dir, wie's ist. Sag ich dir, wie's ist. Da tun wir acht eine Map aus, die rennen wir durch. Was haben wir da? Die Dünen. Die Dünen, die nehmen wir, weißt du, was ich tue? Mit die Dünen, die tue ich immer verzaubern, damit da mehr rauskommt. Ah, damit da mehr rauskommt, weil die ganzen scheiß Billo-Maps, Alter, da kriegst du nix. Da kriegst du nix. Da nehmen wir jetzt, haben wir jetzt zufällig drei Chisels. Da nehmen wir drei Chisels, die hauen wir auf. Wichtig, bevor du dein Arche-Orb draufschmeißt. Warum? Weil dann ein Chisel nämlich 5 Prozent Quali drauf tut. So, jetzt wird's richtig übel, Alter. Dann nimmst du dein Arche, wirfst den drauf, dann wird die Karten gelb. Dann hab ich da so ein lustiges Tool, das normalerweise überprüft, ob ich die Map laufen kann, ohne dass ich den ganzen Scheißdreck da lesen muss. Drauf geschissen, müssen wir ausnahmsweise mal so lesen. Gebiet hat stellenweise Schocken im Boden, der den erlittenen Schaden um 35 Prozent erhöht. Egal. Gebiet ist von Tieren besiedelt. Umso besser, kann man sauber einrotzen. Spieler sind verflucht mit Elementarempfindlichkeit mit 40 Prozent erhöhter Wirkung, ist mir wurscht. Monster haben 35 Prozent Chance, Vergiften, Blenden und Bluten zu vermeiden, ist mir auch scheißegal. Nimm ich die Map aus und mir denk, was? Birger, dein Mikro zwiegert, das weiß ich schon, das ist Absicht, Alter. So, dann gehen wir ins Map-Device. Bam, steckt ma rein. Dann schauen wir noch. Oh, wir haben, ich tue gern delven. Ja, wer nicht weiß, was delven ist, dann kann ich euch jetzt auch nicht helfen, das hilft jetzt nicht. Wir haben jetzt bei Path of Exile. Das geben wir uns jetzt noch 5 Minuten und dann ist er habe die Ehre. Spiel's auf Bayerisch, schreibt der Devil Driver Mikey. Devil Driver ist übrigens eine geile Band. Deswegen geht er, ne? War geil, war geil. So, hauen wir rein, schalten wir ein Dings, ein Nico noch dazu, aktivieren. Dann gehen da fünf so Portale auf. Ja, ich erklär jetzt das im Schnelldurchgang, dann machst du eine Map auf und rennst halt da auf dem Atlas umeinander. Ja, ich hab schon ein paar Gebietsbosse hab ich schon zusammengehauen und so. Nicht so, wie du meinst. So, dann gehen wir in die Dünen und dann rasieren wir rein. Ja? Erst einmal Aurenchecks sind aktiviert, Eisgolem beschworen, der stirbt sowieso auf 3 Sekunden und dann rasieren wir durch. Brrr, brrr, brrr. Mein Name Thermomix oder auch bekannt als Ultifranz. Schau dir das an, schau dir das an. Da gehen wir durch wie Butter. Da gehen wir mal durch wie Butter. Oh, jetzt laggt's wieder wie Hölle. Warum laggt's denn jetzt wieder? Nein, laggt nicht. Passt, geht wieder. So, eingerotzt den Haufen, Sulfit mitgenommen. Da. That's the game. That's the game. Und wenn dein Build einigermaßen passt, kannst du da durchrotzen wie ein Stickeviech. Schau dir das an. Schau dir das an, wie der da durchrotzt, Alter. Schau dir das an. Heut gibt's keine Noob-Erklärung für das Spiel. So, dann haben wir in der League-Mechanik Ultimate. Da kann ein Item drin sein. Dann musst du da irgend so ein Ding auswählen, dann kommt der Schaden, die Viecher machen dann unterschiedliche Sachen. Und wenn du das schaffst zu überleben, dann fällt das Item aus. Was hammer da? 66 % Physical Damage. Schaden, Physical Schaden, 20 % Attack Speed. Betäubungsschwelle bei Gegnern, Mana-Raub und Treffergenauigkeit. Dreck! Weg damit! Durchrotzen durch die Viecher. Schau dir das an. Wie Butter. Wie Butter. Auf einer Level-8er Map is das auch schon ganz okay. Bloß aushalten tu ich noch zu wenig. Das heißt, manchmal kommt halt einfach irgendein Viech und one-shottet mich halt einfach davon. Wie zum Beispiel, da is jetzt der Map-Boss, da gehen wir jetzt halt her, stellen meine Totems auf, bumm, is er tot. Ja, so muss das laufen. Da gehst du rein, da musst du durchfahren wie durch Butter, sonst is das nicht effizient. Ja, und dann vielleicht auch noch mal ein bissel weniger schmatzen, wie ich gern tue, was ich natürlich auch nicht tue, wenn ich offstream bin. Aber wer weiß, vielleicht schmatze ich einfach mit mir selber und gschaftel da ein wenig umeinander, wer weiß das schon. So, einen Boss von der Map hammer jetzt zusammendroschen, aber die Map is noch nicht ganz fertig. Da haben noch ein paar Stellen nicht erkundet, das sieht man rechts oben in der Minimap. Da, schau dir das, Alter. Schau dir das an, das is ein Damage, Alter, da kannst du reinbuttern, Alter, Butter. Das is Butter. Ja, und wenn ich meine Totems aufstelle, dann verdoppelt sich übrigens der Damage, aber es dauert mir zu lang. In der Zeit, wo ich meine Totems aufstelle, fallen halt einfach die normalen Mobs schon um. Mobs sind übrigens die kleinen Viecher, die da umeinander rennen. Ja, da hat jemand nachgekaut. Schau dir das an. Schau dir das an. Da stell ich jetzt mein Totem hin und der schlucken. Easy, easy life, Alter. Easy life. Also das Schwert, wo ich mir da heut gekauft hab, das hat ordentlich, ordentlich einen Damage Boost gebracht. Ich kann halt blinde fast durchlaufen, außer mit falschen Modifikatoren auf der Map drauf kann's halt einmal passieren, dass ein Viech daherkommt und haut mit einem Schlag und ich bin tot. Mit einem. Ich bin ein bisschen Glaskanone bin ich noch. Nicht immer, aber oft. Ja, so schaut das aus. Und das war jetzt eine Map. Eigentlich hätt jetzt mehr droppen können, um ganz ehrlich zu sein. Viel außergefallen is nicht. Ich hab jetzt überhaupt nicht aufgepasst vor lauter Schmatz, ob wir jetzt da alles eingesammelt haben oder nicht. Warum schau ich die Items nicht an? Weil's mir zu blöd is, Alter. Das dauert mir zu lang. So, sind wir fertig. Bam. Kennt man vielleicht aus Diablo noch. Da gehen wir die kleinen Dinger, die kleinen Portale da auf, gehen wir rein, fertig, Alter. Der Bambi schreibt, erinnert mich an den Wirbelwind-Barb in Diablo. Ja, is ja nix anderes. Is nix anderes. Bloß dass halt, ja, anders einfach. Wen's interessiert, wer Diablo kennt, so schaut's Inventar aus. Schaut sehr nach Diablo 2 aus, is auch sehr ähnlich. Aber mit den ganzen Steinen, das sind deine Fähigkeiten, die kannst du leveln. Das is so schweinekomplex, dieses Spiel, auch wenn's jetzt da grad nicht so ausschaut. Sondern mit den Stats, wie viel Damage und aus, das is, da fangen wir jetzt gar nicht erst an. Weil sonst haben wir um 12 Uhr noch da und manche kriegen einen Schlaganfall, unter anderem ich. Und ja, that's the game. Schaut euch Path of Exile an. Wenn ihr Diablo mögen habt, jeder, der Diablo mögen hat, Path of Exile kostet nix, kann man umsonst spielen. Es gibt Cosmetics zum Kaufen und ein paar so Truhenfächer zum Beispiel. Das heißt, wenn man da reingeht, dann kann man sich so ein Truhenfach kaufen, da wo man die Items dann rein tun kann. Du hast eins umsonst, aber die zusätzlichen wie die Tabs da herum, ja, wo man dann unterschiedliche Sachen rein tun kann, für mehr Platz, die muss man sich kaufen. Was vollkommen in Ordnung ist. Das ist eins der umfangreichsten Spiele, die ich kenn, sag ich dir ganz ehrlich. Und in der letzten Season hat's mich das erste Mal so richtig, richtig angefixt und hab innerhalb von 3 Wochen 200 Stunden drin versenkt. Und diesmal ist's nicht ganz so krass, glaub ich, aber wir werden sehen. Kann ich jedem nur empfehlen. Es ist keine bezahlte Werbung oder irgendwas. Ich geb einfach nur einen guten Spieletipp weiter. Ja. Und jetzt zum Abschluss noch, hoppala, nein, das ist der Shop, den wollten wir nicht, den wollten wir. Hashtag Map! So, und jetzt ist Ruhe. Path of Exile gesehen, haben wir wieder was Gutes da für heute. Viel Spaß damit, an jeden, den ich damit anfix. Da hab ich wirklich kein schlechtes Gewissen nicht. So, wie schauen wir aus? Brutal sauberer Damage, hab ich noch gelesen. Erinnert mich an den Whirlwind Barb in Diablo. Richtig. Woher kenn ich das nur mit einem selber reden und ragen? Kampfkeks, ich weiß nimmer, um was das gegangen ist. Mei, wenn drin bist im Flow, da wird's wahrscheinlich drum gegangen sein, ich weiß nimmer, um was es gegangen ist. Das mit der Minutenverzögerung macht mich fertig, Alter. Wie spät ist denn überhaupt? 10:30. 10:30. Was? Eine geht noch. Möchtest noch eine Map machen? Nein, jetzt nix mehr Map. Jetzt ist Ruhe, Alter. Diablo 2 Remastered ist vielleicht ein Blick wert. Ganz ehrlich, lasst's die, ganz ehrlich, Blizzard hat für mich zu viel Scheiße gebaut, dass ich einer jetzt die 20 Jahre alte, von einer fremden Firma aufgekochte Diablo 2 Remake-Kacke abkauf für 40 Euro. Ich weiß ja nicht, ob's denen ein bissel ins Hirn geschissen haben. Bin mir nicht sicher. Nix gegen Diablo 2, war ein geiles Spiel, Betonung auf war. Seid's mir nicht bös, aber das möcht ich nicht nochmal spielen. Behalt's euch das Spiel in Erinnerung, da tät's euch selber einen Gefallen. Lasst euch nicht von der Retro Es war früher so geil, Brille, Blenden, wie das vielleicht in Classic WoW der Fall war. Lasst euch nicht blenden, das Spiel spielt sich nicht so butterweich, wie es ihr in Erinnerung habt und wie ihr das vielleicht jetzt in Diablo 3 oder in Path of Exile gewohnt seid. Lasst es sein. Was spielst denn der jetzt für en Scheiß? Oh Mann. The 26 Tricks, ja, das sind wieder die typischen Ahnungslosen. Die kennen nur Call of Duty, Fortnite und Minecraft, das war's dann. Und dann ist er erreicht, der Horizont des Tellerrands. Zur Not haben wir immer noch Pizza Connection, RimWorld oder The Hunter. Stimmt, also die Spiele gingen uns nicht aus. The Hunter hätt ich auch mal wieder Bock. Ja? Wenn wir schon beim Schießen sind, so die Mischung zwischen Hunter und DayZ, eine gute Sache, ne? So, Freunde der Sonne, jetzt schleich ich mich ins Bett, sonst rasiert mich die Birgerin, die muss morgen aufstehen und ich nicht. Press F für die Birgerin. Leit, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen wie immer. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Ich hatte Spaß. Da vergeht Zeit immer massiv schnell, wenn wir mal wieder was Neues tun. Nächsten Montag gibt's Mimi-Montag, versprochen. Außer mir fällt irgendwas super Tolles ein. Wir wissen es nicht. Am Mittwoch um 20 Uhr sehen wir uns mit dem Lee Browns zauberhaften Reise und vielleicht finden wir unser Lost Magazin irgendwo in den Staaten. Wer weiß das schon. Wir werden sehen. Und dann tät ich sagen, vielen lieben Dank für die ganzen Donations heit wieder. Kantecker, hab ich übersehen, merci für den Zwickel. Grutzi Fuzi versandt. Ah, goddamn it. Dann kannst du zurücklaufen lassen, das haben halt die meisten gewohnt, glaub ich. Der Dave Davis schreibt: Danke, Birger, für den super Stream, war wieder eine feine Geschichte, das freut mich sehr. Auch deine Spätzeln waren gut. Ich sag ihnen Bescheid, dass sie mal öfter vorbeischauen sollen. Hab ich schon gesehen, hab ich schon gesehen. So. Friends of the Sun, vielen Dank für die ganzen Donations. Ganz, ganz furchtbar wichtig. War heit schon wieder zu viel, wie jedes Mal. Was soll ich sagen? Vielen lieben Dank an die ganzen Mitglieder. Vielen Dank an die ganzen neuen Mitglieder. Vielen Dank an die ganzen alten Mitglieder. Vielen Dank fürs Liken. Vielen Dank fürs Abo lassen und Glocken einschalten. Das ganze Programm, was da selber ist. Und jetzt tät ich sagen, Dankeschön, press Triple F für die Moderatoren, die sich jetzt mal mittlerweile diese halbe Stunde länger geben müssen, wo es dasselbe ist. Und dann tät ich sagen, sehen wir uns am Mittwoch um 20 Uhr. Und ich werde jetzt Path of Exile suchten gehen. Darum bitte auch keine Videos die nächsten ein, zwei Wochen erwarten, weil das fürchte ich, das wird nix. Da tun wir lieber mal am Samstag einen Stream einhauen, ja, einen Twitch-Only-Stream. Darum ruhig auch mal hier Ausrufezeichen Twitch einschreiben für die YouTuber, wenn ihr das mitkriegen wollt. Wenn ich nur Twitch-only stream, mal ruhig auf Twitch schauen, Follow da lassen, passt. Und jetzt schleicht euch davon, habe die Ehre, es war mir eine Ehre, as always, Sie belustigen zu dürfen. Achtung an die Headphone-User, machen Sie die Öhrchen zu, Bussi aufs Nussi, merci fürs Zuschauen, schleicht euch davon, habe! Es wird auch nie langweilig. Warte mal, kann man mal was Neues machen? Schleichen Sie sich davon, habe! In diesem Sinne, gute Nacht, habe die Ehre.